Ich bin halt nicht vorbereitet. Ich sag's euch, wie es ist. Ich bin ja überhaupt nicht auf Streamen. Ich sag's euch ganz klar, wie es ist. Warte mal, jetzt mal reinzuzeln. Wenn man Stream in den Chat da oben oder so, dass ich den jetzt mal nei positionieren muss, ist auch totaler Oh Gott, da hört man sich schon wieder selber, das ist auch ein bissel, Moment, ein bissel reinzuzeln, Moment, Moment, da, Intel. So, das Sponsoring mit Monster hat nicht hingehauen, jetzt probieren wir's bei Red Bull. Späßle, hat einfach kein anderes mehr gegeben. Ist mir wurscht. Ich muss jetzt erst mal trinken. Ne? Ich bin absolut her unvorbereitet. Schau auf die Uhr, denk mir so, fuck, Alter, 3 Minuten vor Stream. Oh, ich hab meine Hosen noch an, ich hab noch nix getrunken, ich hab nix zum Trinken hergekriegt, mein Pipi ist halb leer, der Greenscreen steht nicht, nix ist, ey, Kruzifix, Alter. Die Kamera ist nicht eingestellt, die wird unscharf, wenn ich nicht da hingehe. Du weißt, wo haben wir, warum? Was ist das? Was ist das? Einmal mit Leuten, die irgendeine Ahnung haben. Einmal. Einmal im Leben drin. Einmal. Ist hinter vom Vorderen. Sehr fix. Was redet er eigentlich? Er redet wirr. Was redet der Mann? Er redet wirr. Habetrit! An diesem wunderschönen Micke. Jetzt hau drauf! Oliver, Oliver, pass auf, ich will, was? Longline. Was, was, was? Oliver, Oliver, pass auf, er spielt Longline XD Hashtag Polt nach dir, bester Mann am Platz. Hashtag duftes Kerlchen. Die Dufte. Na, jetzt, Alter! Alter, die üblichen Verdächtigen, heute mal, heute mal, heute mal. Jetzt müssen wir es mit dem Haufen einreißen. Flo, merci! Herr Sauerstoff, merci! Wer immer das war. Süß. Süß, Alter. Leut, chillt's. Chillt's. Ich möcht doch so gern Habe die Ehre sagen. Ich möcht doch so gern Habe die Ehre sagen. Sag ich jetzt aber. Nein, doch nicht. Ich darf nicht. Sauber eingegossen. Nice. Merci, Leut. Habetrit, ich bin's, der Birger, Micke, 20 Uhr am 29. um 20 Uhr 2020. Ja! Moment. So. Heute ist ein guter Tag. Ich sag's euch, wie es ist, heute ist ein guter Tag. Heute haben wir den ersten Stein der Dominosteinreihe angestoßen. Na, wird gut, wird gut, wird gut. Wird entweder voll beschissen oder gut. Wie Suchsel! Vergeht's grad, Alter. Her, halt wenigstens im Stream das Radler trinken auf. Okay, weiter. Okay, weiter. Ich hab schon mehr Radler gespült wie du gesehen. Project Hardstyle, Alter. Dutz, dutz, dutz. Eine, merci, Leut, jetzt chillt's, Alter. Was ist denn los heute schon wieder? Herr Kraus! Sehr's. Sehr's. Nein. Alter, also unser Sponsor. Ich hätt jetzt sagen können, dass du dei Beast Inside unleashed. Was? Das hab ich mir ein paar Streams gekost. Was zum, was? Was? Leut, lest ihr, bevor ihr was schreibt, Alter? Ich darf's ja gern erklären, Herr Pampi, ich kann nicht. Typ 1 Hob denkt, du spielst Warcraft. Ich kann nichts erzählen, ich würde so gerne erzählen verschiedenste Geschichten von damals, von heute, von überhaupt und sowieso. Bäcker, vielen Dank, habe die Ehre. Was hab ich heute? 4 Stunden Neuro was für drum gelernt, Alter? Keine Ahnung, Alter. Alter. Neuro. Weiß ich nicht, kenn ich mich nicht aus. Neuroanatomie gelernt und will mein Leid teilen. Also nimm das Geld, du geldgeiler Wichser! Merci dir. Passt schon, merci, Leut, jetzt chillt's, Alter. Habe die Ehre an alle, das mit dem Grüßen wird nix. Scheiß Bulle, Alter, fick dich doch mit deinem Dreck. Ich bin ein Rasensprenger. Merci. Warum spielen wir? Es war kurz angekündigt. So lang war's angekündigt. Danke. So! Merci. So lang war's ankündigt! Warcraft 3 Reforged. Dann hab ich, also ich hab's ankündigt, währenddessen hat das Spiel runnergeladen. Leute, jetzt halt's euer Maul, ich krieg en Vogel. Merci! Jetzt Schnauze jetzt! Was? Pornobalken. Ja, der Pornobalken is ein guter Balken, Alter. Merci dir. Jetzt halt! Ich sitz mir jetzt einfach hier und schau ein wenig zu. Was, jetzt dreih mein Spieß um, ich schau euch zu. So. Ich wollt eigentlich Warcraft Reforged spielen. Reforged. Reforged! Ich bin ein Rasensprenger. Dann kommt der nächste Spacko! Das Maul! Ganz ehrlich, Herr Bastion, das wollt ich schon so oft ausprobieren, aber das kann ich mit meinem Gewissen nicht vereinbaren. Ich kann, geht nicht, ne? Ja. Dann, weiß ich nicht, dann lese ich jetzt irgendwas. Liest man. Ich sitz jetzt hier und lies. Aber nicht vor, sondern für mich. Leit, merci. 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 Okay? Merci. Seriously. Seriously, merci. Ich ignorier's jetzt, ich versuch's jetzt einfach wegzuignorieren und einfach drüber zum Schmatzen. Ich wollt eigentlich heit Warcraft 3 Reforged spielen. So, währenddessen ich die Ankündigung heit gemacht hab, Ankündigung da, hab ich's mir runnergeladen, gekauft, runnergeladen, installiert und was weiß ich. So, dann hab ich ungefähr 2 Minuten gespielt und hab festgestellt, ist gar nicht so toll. Das Spiel ist 21 Jahre alt. 21 Jahre alt. Und das hätt ich wissen müssen, ne? Hätt ich wissen müssen. Vielleicht, weil ich konnt sowieso nicht mehr zurückgehen, weil bei Blizzard das Widerrufsrecht erlischt, sobald man auf Spielen druckt, auch wenn du bloß 1 Sekunden da drauf druckst und drin warst, egal, ich kann's wahrscheinlich nicht mehr zurückgeben. Ich krieg einen scheiß Schlaganfall mit euch, ohne Scheiß. Was soll ich denn da sagen dazu, ey? Damit du, wenn's den Donation Sound nicht ausmachst, flippen die Leit aus. Ja. Dann hat mich auch ein bissel erschüttert, wie ich gestern im Discord einmal gefragt hab, so: „Hey, wie schaut's denn aus? Hat jemand Bock auf Warcraft Reforged Community Zock? Kann ja jeder mitspielen?“ Und dann schreiben halt einfach von neun von 10 Leit. Neun von 10 Leit schreiben: „Was ist denn Warcraft, Alter? Um was geht's denn da?“ Und ich denk so, das war eigentlich schon das erste Zeichen, so. Und dann hab ich halt 2 Minuten gespielt, ich sitz so davor und denk mir so: „Alter, das schaut genauso aus wie vor 21 Jahren, willst mich verarschen. Für was genau hab ich grad 30 Euro gezahlt? Willst du mich verarschen?“ Wieder rausgegangen nach, ich glaub, wirklich, wirklich 5 Minuten. Lass 8 gewesen sein. Weil ich mir ein paar Custom Maps runnergeladen hab und so. Und dann war ich drinnen und hab mir gedacht: „Was hab ich getan? Verdammte Scheiße, Alter.“ Ja, das ist wirklich der letzte Beweis. Der allerletzte Beweis, dass Blizzard nichts mehr mit Blizzard zu tun hat. Weißt, das ist der absolute schnell Cash Grab von Blizzard, schnell mal 29,99 € oder noch, ich glaub, sogar 50 Euro für eine bestimmte Version aus die alten Fanboys außer zum Kratzen. Auch aus mir, ich bin auch drauf reingefallen. Und es interessiert sie einen Scheißdreck, ob das Spiel, also keine Ahnung. Keine Ahnung. Quasi wie Call of Duty 4 Remastered, ja. Das ist dasselbe Spiel in Grün. Bloß dass halt, Leute, jetzt, Alter. Herr Jäger, heit schauen wir da mal von der Montage aus zu. Ja, habt ihr keine Arbeit nicht? Heit schau ma da mal von der Montage aus zu. Merci, merci, Leit. Im Allgemeinen, merci. Jetzt chillt's einmal, Alter. Jetzt, ohne Scheiß, wir haben jetzt genau 10 Minuten da. Und ich glaub, dass 5,5 Minuten davon nur und sonst irgendwas. Das gibt's doch nicht. Grüß dich. Ich will, Hab ich net gelesen! Ich schau! Ja, das war der YouTube-Chat, den kann ich net nochmal anschauen. I'm sorry! Was, wer steht denn wieder? Andy Gaming steht in 7 Stunden auf. Wieso? Wieso denn? Mike! Servus, wir mach bitte Freitag mal wieder einen Blödschmatz. Du bist der Geilste. Bitte grüß meinen Brudi Basti Schmidt. Gustelgeschichten. Gustelgeschichten. Gschmichten, vor allem. Gschmichten. Grüß am Basti. Freitagstream, schwierig. Aber lass zur Sicherheit einmal ein Twitch-Follow da. Ich weiß nicht warum, aber das findest vielleicht dann außer, wenn so weit ist. So, jetzt ohne Scheiß, jetzt ist er Ruhe. Ich hab keinen Bock mehr jetzt. Haben wir eh schon wieder Minuten überzogen. Dann machen wir die ganze Rotze dazu. Leck mir am Arsch, leck mir am Arsch. Wir starten das Spiel! Wir starten das verdammte Spiel! Jetzt ist wieder fast Tarkov gestartet. Fucking. Schnauz net, Kai! Arbeitslos ist voll. Richtig! Da hat er recht, der Kai! Arbeit einmal was! Zefix! Da, hier, Unreal! Oh Gott, wenn ich die Musik schon wieder hör, dann ist der ganze Auftritt halt gleich wieder gone. Flop! And it's gone. Ja, wo haben wir stehen bleiben? Um unser sorgfältig durchgezogenes. Kann man das Let's Play nennen? Ich hasse den Begriff irgendwie. Frag mich nicht warum, Alter. Frag mich nicht warum. Frag mich nicht warum. Unser sich selbst fortsetzendes Lass spielen, oder? Keine Ahnung. Wir haben in irgendeinem Raum drin gewesen. Ja, wir haben also so Zahlenschlösser geknackt und irgendwelche Codes geknackt. Leute, ich sag euch da hinten schon, mal ohne Spaß jetzt ganz kurz, ohne, merci. Wirklich. Von Herzen drin her. Ich küss eure Bandscheiben. Die zweite von unten und die zweite von oben. Ja? Stereo-Bandscheiben, schmusen, Alter. Herr Jäger, nix gibt's Bier. Ja, dann müsst ihr mir aber heute einmal machen lassen. Ihr müsst mir heute einmal machen lassen. Der haut schon die ganze Zeit dir zu, der ist schon lästig, wenn ich nicht komm. So. Fortfahren. Ich möchte fortfahren. Ja, das liest man. Ja, zur Einführung liest man das einmal nochmal vor. Kapitel 9. Das, glaub ich, haben wir aber letztes Mal schon vorgelesen. Oder? Also irgendjemand ist bei uns eingebrochen, hat die Telegramme geklaut und wir glauben, es sind die Sowjets, die verdammten Kommunisten! Ich glaub, genau dieselbe Geste hab ich auch beim letzten Mal vorlesen gemacht, wenn mich nicht alles täuscht. Die über alles Bescheid wissen und jetzt die Teil von uns wissen über die Familie, die wissen, dass meine Alte schwanger ist, die wissen, dass ich ein Depp bin und überhaupt und sowieso. Und wir haben dem jetzt quasi auf den Fersen. Und wir schauen mal. Herr Thomas, bist der Hammer. Grüße aus Deutschland. Grüße aus Deutschland. Das ist, ne, also er hat's verstanden. Das ist übrigens, das ist das, was ich mein, ein Preiß ist erst dann ein Preiß, wenn er sich verhält wie ein Preiß. Wenn aber er quasi von jenseits des Äquators aus Deutschland grüßt zu uns her. Guter Mann. Guter Mann. Props, Alter. Weiter mit der Beliebig-Taste. So, jetzt chillen wir aber mal. Bevor wir einen Schritt weitergehen. Einen Schritt. Sound laut, Licht aus. Okay? Zurück, Kleiner. Jetzt geht's los. Und wenn ich diese schiefe Klavierscheiße. Bist sauber, was? Ich bist sauber laut heit. Bin ich? Es gehört ja so! Entschuldigung. Mach ich mich halt einmal da 2 dB leiser. Ist das was? Ja, noch ein bissel. Ist das was? Ist das eine anständige Lautstärke? Ja? Ja, ja. Sind Sie zu, ja? Ist das okay so? Es ist okay so, oder? Oder kann ich das Mikrofon auch einmal, weiß ich nicht. Da muss ich meine dumme Fotzen nicht den ganzen Tag da an das Mikrofon nicht pappen. Wo bin denn ich da? Kruzifix, da fall ich irgendeine Treppen runter. Das weiß ich noch. Ja, das ist gut. Nice. So. Also, wir haben da hinten an der Dreischeibe umeinander gichtelt und dann ist da das Drum runtergekommen. Da waren wir letztes Mal schon. Also, da geht's jetzt offenbar in so einen geheimen Raum. Und da steht wieder ein Haufen Psychopathenscheiße an der Wand dort, nämlich Lügner, Diebe, Mörder, Fälscher, Monster, Sadisten. Er und ich. Oder zum Beispiel, ich reise weite Strecken, ohne mich je von der Stelle zu bewegen. Ah, das ist real deep shit, Alter. Real deep. Shit is so deep, can't handle the fanciness. Alle, denen ich begegne, haben zwei Gesichter. Eines ist menschlich, das andere das einer Bestie. Okay, da steht ein Bett am Boden und offensichtlich auch der Nachttopf. Hier, kannst du mal, was ist denn jetzt wieder, du Gichtspast? Und ab mit dem Scheißekübel. Nice. Also recht viel hat er net gehat, ein bissel ein Bett, ein bissel ein Dosenfutter, ja, ein bissel, weiß ich nicht, ein bissel ein Dosenfleisch. Dosenfleisch, Dosenfleisch, lecker, lecker Dosenfleisch. Kobe! Ah, schon wieder zu früh. I'm sorry, bro. Okay. Oh, haben wir da eine Bibel gefunden? Schnell weg damit. Kommt bloß ein Schmarrn raus. So. Wichtiger Punkt. Das müssen wir durchlesen. Das ist sehr wichtig für die Lore. Lore, ne? Gott im Himmel, Nikolas wurde von seinem Vater immer wieder in einer dunklen Kammer gesperrt und seelisch misshandelt. Es ist gut, dass er zumindest nicht allein war. Wer sagt denn, dass er net alloa war? Soll das heißen? Aber warum hat er den anderen Jungen nie in seinem Tagebuch erwähnt? Es enthielt nicht einmal seinen Namen. Was für anderer Junge? Von was redet der? Von was redet denn der? Ja, Kinder, das müssen wir jetzt lesen, Alter. Das müssen wir lesen, Alter. 22. Dezember 1849. Ich habe mich schon so oft entschuldigt, aber er sagt, ich würde nur durch Strafe lernen. Ich fragte ihn immer und immer wieder: „Vater, warum tust du mir weh?“ Doch sein Gesicht wurde nur rot vor Wut. Er spuckte auf den Boden und fragte mich: „Warum hörst du nicht auf, uns weh zu tun?“ 3. Januar 1850, also mal gepflegt, ja gut, nicht so lang, 2 Wochen später. Am schlimmsten ist die Dunkelheit. Ich hasse sie. Es gibt nichts, das mir mehr Angst einflößt. Ich weiß nicht, was ich diesmal falsch gemacht habe. Vielleicht habe ich gar nichts getan. Vielleicht war es mein Fehler, überhaupt geboren worden zu sein. Ich glaube, mein Vater möchte mich loswerden. Nicht, weil ich etwas falsch gemacht habe, sondern nur, weil ich existiere. Er will mich einfach nicht in seinem Leben haben. Und ich bin nur eine Plage für ihn. Welchen anderen Grund könnte es geben? Weil ich ihm den Bleistift genommen habe, mit dem ich diese Worte zu Papier bringe? Wann auch immer ich ein klein wenig Licht durch die Ritzen in den Wänden dringt, ich weiß es wirklich nicht. 24. März 1850. Diesmal schon 2 Monate später, 3 Monate. Was ist denn jetzt kaputt, ey? Alter. Ach, man kann doch nicht scrollen, oder wie? Doch, kann man schon. Aber das ist schon lang. Schon lang, viel zum Lesen. Leute, Geduld. Ja? Chillt's mal. Ich geb mir wirklich Mühe. Ich lese so gut ich kann Stimme an den Tag, okay? 14. März 1850. Ich hatte einen Traum. In ihm habe ich meine Kleider ausgezogen, bin nackt durch den Gasthof gerannt und habe Gäste angeschrien, als ob ich von Sinnen wäre. Sie hatten Angst vor mir. Es waren Erwachsene und doch hatten sie Angst vor mir. Doch es war nur ein Traum. In Wirklichkeit bin ich es, der Angst hat. Ich habe einen Teller zerbrochen, mein ganzes Abendessen ruiniert. Vater dachte, dass ich es mit Absicht getan habe. Ich tue nie etwas absichtlich. Meine Hände zittern. Ich kann nicht weiterschreiben. 15. Mai 1850. Ich bin nicht allein. Er läuft auch in diesem Haus herum. Ich weiß nicht, ob ich das gut finde. Er sagt nie ein Wort, er lächelt mich nur an. Ich schaue zu Boden, sage auch kein Wort. 6. Juni 1850. Nochmal einen gepflegten Monat später. Überraschenderweise ist er nett zu mir. Das ist nicht das, was ich zu Anfang erwartet habe. Immerhin habe ich nun Gesellschaft während meiner Ausflüge in den Wald. Ich darf meinem Vater nichts verraten, er würde nur wütend werden. 11. August 1850. Was? Der Florian Schreck liebt die Mari. Steht im Chat, kannst du selber nachschauen. 11. August 1850. Heute ist es wie so oft, ich bin wieder in der dunklen Kammer. Doch diesmal ist er auch hier. Ich sagte ihm, dass ich ein guter Junge war und dass ich nichts falsch gemacht habe. Die Schuld liegt bei meinem Vater und den anderen. Der alte Mann sperrt mich ein, weil er sich meiner schämt, weil er sich wünscht, ich wäre nie geboren oder zumindest jemand anders. Anfangs glaubte er mir nicht. Aber dann sagte er, dass ich recht habe. Er sagte, ich solle mir keine Sorgen machen und dass alles wieder gut würde. Ich entgegnete ihm, dass alles bereits gut sei, weil keiner von uns beiden je wieder allein sein muss. So, hammer's gleich. Jetzt chillt's einmal eine Knierscheim, Alter. Ist das klar? So. 23. September 1850. Ich bin kein Kind mehr. Ich muss mich nicht auf meinen Vater hören, nur weil er größer und älter ist. Ich bin schlau und habe viele Ideen. Ich habe mit ihm in der Dunkelheit gegenüber darüber geredet. Er sagte, ich sei krank. Und wenn schon. Vielleicht bin ich ja krank. Weil die Welt mir all dies Leid angetan hat? Was? Wir werden uns nachts in die Wälder begeben, um gefährliche Bestien zu jagen. Was? 2. Oktober. Er ist schlafen gegangen, also gehe ich allein hinaus. Der alte Mann hat eine neue Hure in den Gasthof gebracht und denkt, niemand würde etwas mitbekommen. Ich habe gesehen, wie Whitehead einen der Bergarbeiter ins Gesicht spuckte. Ich ballte die Fäuste und träumte davon, sie beide ihnen zu Brei zu schlagen. Uh, jetzt wird er grantig. Jetzt wird er wudig, oder? Jetzt wird er wudig, der Gute. 7. Oktober 1850. Er weiß nicht, was ich geplant habe. Es sind nur noch wenige Tage, ich werde es ihm bald verraten. Ich weiß, wo der Alte die Fässer mit Schießpulver versteckt hat. Sobald wir aus dieser verfluchten Kammer herauskommen, wird es ein Feuerwerk geben. Ich habe die Dame im Gasthof gefragt, ob sie mir ihre Fotze zeigen kann. Nice. Sie hat den Alten davon erzählt und sie dachte auch noch, ich sei N. Jetzt verrotten wir beide hier drin. Ich hätte sie umbringen sollen. Menschen wie sie sind eine reine Platzverschwendung. Die beschissene Kammer ist der schlimmste Ort überhaupt. Ich wünschte, ich könnte sie kurz und klein schlagen. Ich kenne jedoch nicht noch einen anderen Ort, der der Kammer sehr ähnlich ist. Dunkel, kalt, höllenhaft. Er muss brennen, wenn wir unserem Leid ein Ende setzen wollen. Die Menschheit ist nichts als Abschaum. Ich habe es schon immer gesagt. Jetzt wissen mer ja, wer die Bude da in die Luft gesprengt hat. Und wer eigentlich schuld ist. So. Die Frage ist, was ich jetzt eigentlich tun soll. Na, da ist jetzt net noch mehr Zettel zum Lesen, Alter. Merci, Herr Dampfel. The man in the mask. Now I know who he is. What the hell is that? Oh Gott, öffne die Haustür. Was, wenn's schon wieder klopft, dann krieg ich wieder en Kotzanfall. Muss ich speien, muss ich spucken, muss ich brechen, bin ich raus, Alter. Bin ich raus. Wenn ich einfach zur Fensterscheibe rausspring, was dann? Was willst du tun? Someone's at the door. Ja, wieder jetzt halt, chill dei Hosendirndl. Scheißdreck, ist da jemand an der Tür, fick dich doch! Da, Ballerina kannst haben, nimm die mit. Ja, weil ich da um mich hau. Ja, weiß ich net, du Vollidiot, kannst du net durch die Fensterscheibe durchschauen, da steht keiner. Find ich nicht gut. Kapitel 10. Ich weiß jetzt, wer der Mann mit der Maske ist. Die Wahrheit offenbarte sich mir, als er mir erneut zur Hilfe kam. Es ist mein Vater. Wer hat die Theorie aufgestellt, dass der Typ in der Masken und mit Zylinder der Papa ist? Sag's, wie's ist. Aber wir haben ja jetzt ja wieder in der Vergangenheit. Als der Detektiv starb, verwandelte er sich in ein eisiges Phantom und brachte mich an den Rande des Todes. Die Kälte versengte mir die Hände und das Gesicht. Eiszapfen bahnten sich einen Weg zu meinem Herzen. Doch mein Vater, sein Antlitz hinter der Maske und Zylinder verborgen, rettete mich erneut in letzter Sekunde. Einem Geiste gleich taucht er auf und verschwindet wieder. Heißt das, er weilt wie die anderen nicht mehr unter den Lebenden? Und versucht er jetzt, mich vom Jenseits aus zu beschützen? Ich hätte ihn schon eher erkennen müssen. Seine Kleidung, sein Zylinder, er war der Fluch meines Daseins, als er noch lebte. Warum ist er jetzt also auf meiner Seite? Je mehr ich entdecke, desto weniger verstehe ich. Jetzt, wer haben mir in der Vergangenheit, Alter? Wer zur verfickten Hölle wart man mir in der Vergangenheit? Also welche Person sind mir in der Vergangenheit? Haben mir der Niklas, der die ganze Zeit in dem Loch eingesperrt wird, den mir jetzt quasi in der Gegenwart grad gefunden haben und mir haben der Niklas? Versteh ich das richtig? Langsam check ich überhaupt nix mehr. Gut, jetzt haben wir wieder an der Stelle, wo wir grad diesem eisigen, hab ich eh grad vorgelesen, dem eisigen Typen da, am Sub-Zero. Holy Mama! War ein Raiden sein Move, ich weiß, ich weiß. Und unser Bab hat uns ausgezogen. Ja, gut, gut. Finde einen Weg, die Mine zu verlassen. Der Mann mit der Maske, es ist er, mein Vater. Warum beschützt er mich? Was versucht er mir mitzuteilen? Ja, das tät mich jetzt, um ehrlich zu sein, auch langsam mal sicher interessieren, wer mir genau sind. Ich glaub, mir sind der Niklas. Aber da müsst ihr doch wissen, da jetzt grad, wer die Mine in die Luft gesprengt hat. Ja gut, vielleicht machen wir das aber auch grad. Also, ja, mal abwarten. What the hell, bitch? Ja, da liegt der Tote. Schau hin. Ah! Ah! Pfui Deiwi! Pfui Deiwi! Na, jetzt mol sauber ins Fressbrett teabaggen, Bitch! Dun, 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 Teabag. Dun, dun, dun. Teabag, Teabag to your face, to your face. Ja, okay. Zigarrenetui mit Gravur. Hier fand Gilman also den Tod. Es ist ihm nie gelungen, Maria zu treffen. Welche Beweise sie auch hatte, er bekam sie nie zu Gesicht. Walter Gilman. Okay. Un to your face! Die Musik behagt mir nicht. Kinder, die Musik behagt mir nicht. Wer immer da mit Geld schmeißt. Raiden. Das is eigentlich einer der geilsten. Das gehört eigentlich als Donation Sound her. Also das is für mich so viel Flashback, Alter. Mortal Kombat 1, doch, hab ich am Super Nintendo gehabt, Mortal Kombat 2 auch. Da war ich noch extrem jung, Alter. Also da war ich noch, also ich weiß es nicht, aber Mortal Kombat war damals schon geil. Aber was is denn jetzt da wieder? Hallo? Oh Gott, warum hört denn jetzt Musik auf? Lass mich. Stop it! Was soll denn jetzt da drin? Hallo? Was? What is your motherfucking problem, sir? What? Hab ich irgendwas übersehen? Weiß ich nicht. Oh, schau her. Wer sucht, der findet. Wer sucht, der findet. Aber da liegt nix. Was, ich hab en Zettel vergessen? Wo? Bei der Leichen war noch ein Zettel. Oh, Tatsach, schau hin. Er hat sich in der Mine verirrt und ist gestorben, bevor er mit Marie reden konnte. Wenn sie im Sumpf lebt, kann ich Ihnen einen Besuch abstatten. Er ist nicht weit von hier. Es ist jemand hier. Jemand ist mir in die Mine gefolgt. Hoffentlich kann ich ihn abschütteln. Diese Mine gleicht einem Labyrinth. Man kann hier leicht die Orientierung verlieren. Da hammer gespannt jetzt mal. Sobald ich hier herausfinde, werde ich Maria besuchen. Sie sagte mir, dass sie in einer Hütte am Flussufer unweit des Sumpfes lebt. What secret of the Hydes? What did we hide? Welches Geheimnis der Hydes? It creeped out at night. But what and where? I don't get it. What does it have to do with the missing people and the accident? I must talk to that woman. Especially since the detective couldn't write down her testimony. It's been 10 years. I hope she's still alive. Okay, das heißt, müssen wir durch den Sumpf. Das heißt, müssen wir durch den Sumpf. Das heißt so viel wie, ja, da hab ich richtig Bock drauf. Richtig gutes Zeug. Nice! Hirsche! Wer sucht, der findet. Wer drauftritt, verschwindet. And it's gone. Beziehungsweise, and he's gone. Was hammer denn da wieder? Merci, Hirschi. Grazie, merci dir. Jetzt chillt's, Leit. Macht's doch die schöne Atmosphäre von dem Spiel nicht kaputt. Gottes Willen, das ist schon wieder alles so komisch. Weißt, wenn's irgendwas gibt, was ich noch mehr hasse wie geschissene Minen und finster, dann ist ein Sumpf und finster. Und eine Mine gleichzeitig. Ein Sumpf in der Mine. Okay, das geht nicht gut aus. Okay, das geht nicht gut aus. Das geht nicht gut aus, sag ich dir, wie's ist. Sag ich dir, wie's ist, geht nicht gut aus. Na? Warte, da sprinten wir jetzt einfach einmal durch. There's water. Oh na. Oh na. Oh na, na, na. Wo muss ich hin? Das ist einfach da geschwommen, lass mich! Ja gut, ich bin einfach vorbeigegangen, das hat mir nix da. Was soll ich jetzt da sagen dazu? Oh na, Alter, wenn mir jetzt in dem scheiß Wasser irgendwas verfolgt, dann fick dich. Ich schwör dir, wenn da irgendwas außerspringt oder irgend so ein Mist, dann. Kilometer. Na, ich sitz mir jetzt einfach am Bodn hin. Rauch a weng. War nur e Fischi. Fischi, Fischi, Fischi. Das war der, oh, ich hab das dumpf gehört, das war der Todeswaller, Alter. 8 Meter langer. I witnessed him take a life, and I pray to ye, O Lord, for mercy and deliverance, so help me. It's happening again. I can hear someone who's not here. It must be the woman who wrote to the detective, Maria. Maria, Maria. Schuster, außerspringen, wenn's tust, kriegst da sicher e Umdreh, dass du untergehst. Okay, die Zahnradl-Gschicht da schaut auf alle Fälle. Um Gottes willen, Alter, was is denn das? Zündhölzl, ja, die sin wichtig. Ganz wichtig sin die. It looks like there's something in the water. Something big. I should stay away. Ich muss da um, wie soll ich denn das jetzt machen? Oh, was is da? Ah, leck mir am Arsch, Alter, was is da? Ah, is das, was ist das? Oh Gott, und es gibt da noch mehr. Ja, Alter, was soll ich denn mit dem Petroleum und Zündhölzl? Es is taghell, bist du blind oder was? Alter, da schwimmen noch zwei umeinander. Was soll ich denn das jetzt machen da? Wo muss ich denn hin? Da, oben. Ja, probieren wir's. Ah, was is denn da? Alter, der Fotzen! Ah! Oh, leck, Alter! Ich flipp aus, ey. Ich krieg diese scheiß Verfolgungsscheiße! Ich flipp aus! Kruzifix, Alter! Ja, wie soll ich, kann man den nicht ablenken oder irgendwas? Keine Ahnung, wie soll ich denn da. Der Ton, Alter, der macht. Ah, oh Gott, Alter! Ja, lauf, du Arschloch! Ja, warum nur? Oh, ist das ein. I was distracted. Hä? Baum. Baum? Ah. Jetzt, wo müssen wir überhaupt hin? Wahrscheinlich irgendwie. Geht er bloß da oder da hin drin? Ich hab da keine Ahnung, Alter. Links, rechts, links, rechts. Hinterm Hauptmann stinkt's recht. Schnell auf! Geh halt auf, du Spacken! I won neet so schee. Ja, wie soll ich denn den ablenken, wenn er sich neet bewegt, wenn ich en Staa einwerf? Was muss ich denn dann tun? Oh, du erschreck mi a wenig, du Hurenstecker, Arschloch. Jetzt is er da hingeschwommen, wo der Stecker hier. Jetzt pass auf, wacht. Ja, jetzt kommt er schon hin. Schneller! Ah. Ja, geht schon, geht schon, geht schon. Hab schon verstanden. Jetzt müssen wir mal luren. Wahrscheinlich is es gescheiter, wenn man, jetzt pass auf, wo werft man den Staa hin? Den werft man jetzt da in den See drin. Ja, schwimmst du? Schwimmst du, Brudi? Mister Wels, ja, freilich! Oh, nicht gut. Nein, Alter. Du musst lauf, du Trottel! Oh. Lied, calling old Hyde a cheapskate and a murderer. He cursed me and banished me from the parish. Lord, ye know I ain't lying. Ye know the old man gave me no dime when my husband got killed in the mine. Oh, Lord, may that old bastard and all of his kin be cursed forevermore. Okay. Ich glaub, die Alte hat mindestens ihre Tage. Dufte. Alter, der Sound is ziemlich asozial von der. Oh Gott, wo gehn wir jetzt wieder? Ich mag nimmer verfolgt werden. Jetzt lasst's mich in Ruhe. Wir müssen doch irgendwann einmal fertig werden da. Mami. Ah, leck mir am Arsch, Alter. Wieso? Weißt, mir hätten schon lang abhauen sollen. Mir hätten schon lang abhauen sollen. Aber nein, was tun mir? Mir laufen zur Schupferbrunzen, zur Sumpfhex außi. Weißt nicht? Schaut das für dich für eine nette, freundliche Dame aus, zu der ich jetzt hingehe und sage mal nett Hallo, Servus, Grüß Gott, ich bin der Birger, ich wollte mal nachfragen, was da so passiert ist. Aber weißt, spätestens jetzt muss ich halt einfach sagen, so, alles klar, Freunde. Tschüss. Tschüss, du. Tschüssi. Ja. Ne. Weiß ich nicht, wo haben sie denn die aufgehängt? Am Arsch unten oder was? Ja, lieb. Danke. Die hätt ich jetzt schon wieder fast nicht hängen sehen, Alter. Wo war's denn jetzt da links? Hau doch ab, Alter. Hau doch ab. Doch dei Maul. Halt doch dei Maul, was kann ich dafür, dass du deine Tage hast? Jetzt mal, weiß ich nicht. Vollsprint. Vollsprint. Das war so einfach, Alter. Einfach Augen zu, laufen. Augen zu, Vollsprint. Wenn ich jetzt von der Scheißhaushure verfolgt wird, dann flipp ich aus. Ich frag mich wirklich, welche Art von Mensch sich das Spiel kauft und allein daheim in der Finstern spielt und zu fischen. Ess die. Un sag, der hat en Spaß. Ich garantier dir doch 100 Pro, dass wenn ich jetzt da reinspring, das Arschlochviech wieder daherkommt. Das hört sich an wie ein Alien, Alter. Ja, verpiss dich hinter mir, du Arschloch, du Anreidigs. Wo muss ich dann hin? Da ums Eck umme. Das heißt, mir schleidert mer da hinten drin. Schleidern! Schwimm. So, mir nehmen Anlauf. Anlauf statt Gleitgel! Ui! Spackenviech, halt dei Maul! Birger 1, Spackenviech aa 1. Ich weiß net, warum ich so viel Petroleum find. Leit, es is taghell, wer braucht da Lampen? Ich brauch kein. Ah, ich muss ja jetzt gar nix, also ich hab so keinen Bock auf diesen Scheißdreckssumpf jetzt da wieder. Okay, und jetzt? Jetzt werd ich wieder gefickt, wenn ich da durchrenn. Brauchst du mir net verzählen. Was soll ich machen? Alter, was? Oh, das is voll wütend, Alter. Hey, es is so wütend. Lauf, lauf. Oh, der is so wütend, Alter. Der is so grantig, der soll mich in Ruh lassen. Oh, der Sound, Alter, fick dich doch! Was soll ich mir jetzt reißen, die Hosen wascheln? So, jetzt muss ich einfach raus. Weiß ich net, muss ich mich bloß lang genug beschweren, damit er Ruh is, oder wie? Ja, net schon wieder dir, halt doch dei Maul! Ja, da, druck halt hin! Warum, Mann? Warum, Mann? Du Wichsviech! Ah, das is so laut! Ah! God damn it! Ich hab doch voll weit geworfen, wieso war denn das so schnell? Ich mach mich fertig, ey. Du Scheißhauskachi, oder? Ich zipf dir ins Gesicht. Na, lieber net, der fault bloß an. Das is nix, das is nix. So, selbes Spielchen wieder. Ja, halt dei Maul! Mach zu. Ja, nice. Laufen. So, so weit waren wir schon. Ja, Maul halten. So. Wo is jetzt das zweite Spackenviech? Spackenviech, gehst du mal da her? Ja, das hab ich mir gedacht, dass du da vor der Haustür parkst. Hab ich mir schon gedacht, dass du da vor der Haustür parkst. Jetzt geh mal her. Jetzt zeigt dir mal der Pro-Gamer, wo. Schwimm hinter ins Eck, du Brunzkachi, du Derschissene. So, dann schmeißen wir's halt da hinten drin. Ja, warte mal, da muss ich ums Eck fahren, gell? Oder wo kann man's denn weiter wegschmeißen? Ich weiß auch net. Okay, probieren wir's. Probieren wir's. Die is schon wieder an mir dran! Ja, leck, war das knapp, ich glaub, das. Oh, what the fuck, leck! Oh, ja, fick dich, Alter. Fick dich, Alter. Fick dich, Alter! Ihr dreckigen Hurensöhne. davon entwickeln. Selten so einen wohl platzierten Jumpscare gesehen. Ihr dreckigen Fotzen. Für solche Fälle hat ma immer e Notfall-Kinderüberraschung da. Hat ma die Frau geschenkt. Na, leider hab ich grad jetzt so schwammige Bratzen, dass ich net einmal das aufkrieg. Alter, Alter. Alter. Leck. Puh. Touché, Bitch. Den hab ich net kommen sehen. Sag ich dir, wie es ist. Alle, oh, leck, Alter. Ja, leck mir am Arsch, Alter. Hab ich net kommen sehen. Respekt, ich zieh meinen Hut, Alter. Na. Na, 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 Frindl. Wo schwimmt denn die umeinander? Wo muss ich, was muss ich in der, wo? Wie? Wer da? Ich weiß doch auch net, wo schwimmt denn die umeinander? Weil das is noch net klar. Ich krieg en Vogel. Was schrei net so umeinander schwimmen sollst, du Brutzkal, du Schissene! Oh Gott, jetzt, wie soll denn ich jetzt da irgendwas mit Timing hinkriegen? Wie wär's mit „Halt dei Maul, du Scheißspiel“? Wirf! Kurwit! Was? Ich hab jetzt da geworfen, bist du blind oder was? Und die sitzt da immer noch da vor der Haustür! Ja, geleck. Nein, nein! Nicht wieder ins Gesicht springen, nein! Lass mich! Oh, das ist so anstrengend, ich mag das nimmer machen. Ja, freilich muss ich da jetzt umeinander balancieren. Freilich haben wir's ja, weil's ja eh wurscht ist. Was ist denn das, ein Belagerungsturm im Sumpf drin? Was möchtest du denn belagern? Hey, kodige Scheißhauskache! Ich schwör's dir, dieser Hurensohn, wenn nochmal kommt, dann flipp ich aus, ey. Ah, das Geschrei, Alter. Das ist einmal so richtig asozial. Gänsehaut. Ja, wo ist jetzt? Ich bin fertig, Alter. Ich bin Zeit fürs Wochenende, Alter. Zeit fürs Wochenende. Jetzt, wenn der Abschnitt net gleich vorbei ist, ich rast aus, muss ich jetzt nochmal kurbeln. Leck mich doch an meinem scheiß Arschloch, du. Finde die Kurbel und lass die Brücke herunter. Ja, halt dein Maul. Was für Kurbel, Alter? Leck mich am Arsch, da waren 40.000 Kurbeln, hättest du mal eine mitgenommen, du ahnungsloser Trottel! Oh Mann, ey. Ja, wo soll ich denn jetzt e Kurbel herzaubern? Was soll ich machen? Was soll ich machen, Alter? Pro Gamer, Alter. hamma nit, hamma nit, hamma nit! Do wammer doch schon! Oh nei! Kurve nit gsehnn. Now I can lower the bridge. Nein, nein, nein! Ah! Alter, die Steuerung is so beschissen! Wenn du schon Jump'n'Run baust, dann machst gefälligst a anständige Steuerung. Was is denn das für a Deppenscheiß da? Grutzefix, wenn ich in der Luft auf Sprinten, weißt, wenn ich in der Luft auf Sprinten drück, dann wird er auf einmal schneller. Wer macht denn das? Oder Roadrunner, oder was? Ja, Grutzefix, Alter! So, jetzt a Kurve da rein, weil sonst mein ich, also, dann hammer die nimmer lang. Ich schwör, wenn der andere Trottel jetzt daherkommt, dann. Gottes Namen 30, ich stirb heit noch. Was hab ich mir eigentlich gedacht? Was denk ich mir eigentlich jedes Mal, wenn ich diese Spiele aussuch? Ich weiß es nicht! Mei Kurbit! Kurbit! Steuerung, was bist denn für ein Mongo? Ja, spring, du Spacken. Bahne dir einen Weg durch den Sumpf zu Marias Haus. Wir wissen nicht warum, aber bahn dir mal, Digga. Passt schon, Fritz, gut. Wo muss ich hin? Weiß net. Lauf. Alter, ich hab die Schnauze so hart voll, Alter. Die Schnauze so hart voll, Alter, wenn ich jetzt da nochmal in irgend so a Letten rein muss. Flip. Wo hammer mir denn da? Wo hammer mir da eigentlich? Wer baut denn so eine Scheiße in den Sumpf? Weiß ich nicht, schaut aus, als wär die Ewoks. Na wehe, das bricht jetzt. What? Na. Du was? Du was, du was, komm! Margarita! Ah, was, wo, wer, nein, ah! Lauf! Da wammer doch schon! Da wammer doch schon! Du was? Da wammer doch schon! Ah! Oh Gott, Alter! Oh Gott, Alter! Spring! Du sollst springen! Spring! Oh Gott, ey, der Vogel! Die Frisuren, Alter. What the fuck is this? Alter, flaschig. Es is so flaschig. Flup, flup, flup. Oh Gott. Oh mein Gott. Oh, is das gut, ey. So. Fuck my life. Ja, Alter, lasst's mir ja kaa Zeit, net, dass ich mal 2 Sekunden überhaupt kapier, was überhaupt passiert is. So, irgendwo. Ja, halt dei Fotzen. Ja, ja, ihr kommt jetzt von überall. Links, rechts, oben und halt einfach eier Fotzen. Oh, leck. Na, du sollst. Ja, wie soll ich denn da vorbeikommen? Halt doch dei Maul dann! Halt doch dei Maul! Oh, das war so klar, Alter. Da liegt ein Toter und da liegt noch ein Toter, da liegen überall Tote. Lass mich in Ruhe, Mann! Kapitel: Ich warne dich. Mein Gott, was is en für a Huan? Du Scheißhuan! Oh, leck du! Ah! Nein, ich weiß schon, normales Pausenzeit. Normales bissel Pause, aber ich war schon zweimal. The Hides ain't letting me off. I know too much. That's why they're making all these threats. Dear Lord, what am I to do? Today a detective will come around. I can feel it in my heart. He's an upright fellow. But pretty Lord, save me from the fiend that keeps roaming the woods. I know who he is. I saw him unmasked. Meine Güte, was zur Hölle durchstreift denn da grad die Wälder, dieser komische weiß angestrichene Pantomime-Sepp, der mir ins Gesicht einfliegt? Arschloch! Minga, merci dir. Da schreibt jemand zurück. Wo zurück? Was is da? Warum? Was is da? Raketenwerfer? An dem Pfosten war was. An dem Pfosten war was? Was für en Pfosten, Alter? Someone nailed Maria's dog here to scare her? I just hope she herself is alive. Ja, toll. Nice. Gut, dass wir nachgeschaut haben. Danke. Das war ganz nett, ganz lieb. Dankeschön. Fuck my life. Na, da geh ich jetzt net hinter und schau nach. Da kannst du mich am Arsch lecken, Alter. Wenn ich da wieder in die Letten einspring, dann kommt die andere Salzmare wieder her. Da oben ist ein Anwesen. Warum schau ich mir eigentlich die Fenster so genau an? Bin ich ein bissel dumm im Kopf? Ich weiß nicht. Ist jetzt das die Bude von der Alten? Detective, he wrote that he'd come before sunset. No one has lived here for years. The woman claims she knew our family's dark secret. Diese Scheiße I have no idea what the hell she meant, kein Ende. Maybe there's something left. Some records, anything. So, jetzt müssen wir das Haus durch. I'll search the place while I'm here. Ja, natürlich durchsucht man den Platz, weil es ist ja nichts passiert in die letzten gefühlt 60 Stunden. Oh Gott, endlich wieder lesen, Alter. Himmel, Vater, falls es dich doch geben sollt. Danke, dass es jetzt endlich wieder zum Lesen ist. Dritte Notiz der Frau im Sumpf. Ich bin langsam ganz durcheinander. Hat mein Großvater Maria wirklich etwas angetan? Ist das der Grund, warum sie so schlecht auf unsere Familie zu sprechen war? Sie sagte, dass sie alles erzählen würde, doch hat bis jetzt noch keine handfesten Beweise vor. Ich kann nicht mehr lesen, das ist völlig unmöglich, Alter. Hat sie wirklich gesehen, wie mein Vater jemanden umgebracht hat? Nice, Birger! Nice! Deine Deutschlehrerin ist stolz auf dich! 17 Jahre später. Egal. Oder hat sie sich, Kruzifix, Alter. Hat sie sich alles nur ausgedacht, um meinen Vater zu ruinieren? Es gibt immer noch vieles, das ich nicht weiß. Ja, warum fragt mich eigentlich keiner? Ich weiß überhaupt nichts. Die Tage der Heid sind gezählt! Sie werden es noch bereuen, dass Sie zu knauserig waren, um mir ein paar lumpige Dollar zu zahlen, als mein Mann das Zeitliche gesegnet hat. Und ich habe ja nicht einmal viel Geld verlangt. Ich bin eine einfache und bescheidene Frau. Ich habe keinen Penny gesehen, obwohl die Familie schon seit langer Zeit tief in den Schulden steht. Seit damals, als dieser alte Drecksack, der Vater des alten Hyde, mich so hart geschlagen hat, dass ich eine Fehlgeburt erlitt. Ah, jetzt, ah. Jetzt kimmt mer der Sach näher. Fehlgeburt. Heute kommt der Detektiv vorbei und ich werde ihm ein schönes Liedchen trällern. Er spürt auch, dass die Hydes eine hinterhältige Sippe sind, und ich werde ihm den Beweis dafür liefern. Ich danke dir, o Herr. Hab ich Großvater Maria gelesen? Ich bin fertig mit der Welt, Alter. Lest doch dann einfach selber! Fix! So, was is jetzt da? Grüß Gott. Servus. Ja, ja, freilich. Ja, freilich ist die Tür hier von selbst aufgegangen. Ja, aber sicher doch! Natürlich ist es das Erste, was mer dun, dass mer da einspazieren, als wär nix passiert. Ja, freilich, da steht der Jesus-Sepp. Du hilfst mir aa net, wenn's drauf ankommt. Aber über en Haufen Geld von mir wollen. Oh. You! How dare you come here? Go away! In the name of Christ, be gone, Satan! Ah! Ich weiß überhaupt nicht, was. Alter, deine Dickfinger bis zum. Ich weiß nicht, ich muss. Ah, ah. I should look for some kind of written record. Maria might have left notes about the events from the past. I just need to make sure she doesn't see me. Ach, komm, Alter. Muss ich mir jetzt vor der sehen, Alter. Finde alle Notizen von Maria. Ach, halt dei Maul. Oh, Scheißdreck, Alter. Wie abgefuckt kann. Freunde der Sonne, mit diesem Kapitel hier hat The Beast Inside Visage abgelöst. Spätestens jetzt. Mein Vater hat dieser armen Frau nicht nur keinerlei Entschädigung zukommen lassen, er hat auch noch Norton dazu angestiftet, sie zu schikanieren. Kein Wunder, dass wir in dieser Gegend mehr Feinde als Freunde und Nachbarn hatten. Alter. Hört ihr die? Hört ihr die schmatzen? So, die Frage is jetzt bloß. Oh, leck, Alter. Not a fact, because I am here and I can see it. I can see them all. I know what's going on and they don't know it. They don't know it. They don't know it. I know. I know. I know. Lord, take their souls. Das liest. Oh, jetzt kurz Zeit, das zum Lesen, Alter. Lord, Lord, take their souls. Hier steht, mir geht's ähnlich, Alter. Ich sag's auch ganz ehrlich, jetzt is ein Zenit, es is grad wirklich ein Zenit erreicht in dem Kapitel, wo's mir wirklich gar nicht so gut geht, um ehrlich zu sein. Was ist das, Alter? Der Rosenkranz, jemand hat ihn kaputt gemacht. Alter, ich geb keinen Fick auf deinen scheiß Rosenkranz. Halt dein Maul und hau ab und sag mir, wo die scheiß Notizen sind. Fix, fix. Hast du mal ein If your eye causes you to sin, gouge it out. Ah, leck, Alter, was redt denn die Alte für eine Drecksscheiße? Lord, thou knowest what they have done. Lord, they are evil. Damn, the door's locked. I can't lockpick it. Maria always has the key on her. Maybe if I'm careful enough, I can steal it from her. Was bitte? Wo? This must be the way out. But I should search the house and find the remaining notes before I get Ich soll ja von ihr den Schlüssel klauen, möchtest mich du verarschen? Leit, Dankeschön. Ich kann jetzt, ich hab grad überhaupt keinen Nerv mehr, auf Donations aufzupassen. Geht nicht. Geht einfach nicht. This must be the last note. Time to leave. This is just terrible has happened here. I can feel it. The evil here is palpable. That woman has been dead for a long time. And she won't rest until she kills me. I must get out of here as fast as I can. Lord, take their souls. Alter, möchst mich do verarschen, muss ich jetzt do obi geh? Un muss derer en Schlüssel, wie soll denn des laufe? Jetzt komm ich nimmer uff, ja. Alter, halt doch dei Maul. Warum sammelt ich des scheiß Petroleumrotze eigentlich, Alter? Ich brauch kein Mensch. Kommt ma do irgendwie durch, ne? Ach, komm, do muss ich jetzt zum Schlossknacken anfangen. Mist, du. Wie is denn des gleich wieder gegangen? I know that that's a fact, and they think it's a fact, but it's not a fact because I am here and I can see it. I can see it. I know what's going on, and they don't know it. I know, I know, I know. Also der ganze Aufbau von diesen Räumen, der is schon so gemacht, dass ma sich entweder da in so Eckerl verstecken kann, oder wenn sie dir nachlauft, dass du da so rundum laufen kannst und abhauen kannst. May they burn in hell, Lord. Lord, take their souls. Also jetzt pass mal Obacht. What the fuck you? Was soll ich machen? Ich lauf jetzt einfach, ich bin der Usain, ich lauf hinter dir. Oh, Alter, is die, also keine Ahnung, die steht einfach da, ich rier und auf einmal flippt's aus und sagt mir, oh Gott, das wird jetzt eine Todesqual. Alter, das wird jetzt eine Todesqual, derer alten Scheißhausschnallen nachzulaufen. Das werden se dennerste so konzipiert haben, dass die immer gradaus lauft und nicht mittendrin ins Umdrehen anfangt. Oh na, nicht, na. Pro Gamer, Bitch! That I'm just Ja, toll! Wow! Wow. Nice. You thought I wouldn't know that I'm just a blind old witch and no one would believe me? But I know that that's a fact. It's not a fact because I am here and I can see it. I can see them all. I know what's going on and they don't know it. They don't know it. I know, I know, I know. Ja, Alter, wie sollst du denn da davon kommen? Meine Güte, das is wieder lästig. Ich sag das, wie's is, das is wieder, das is Try and Error und sowas, das is immer Scheißdreck. Es is immer Scheißdreck. Ja, da rennst, es is ganz gezielt eine Sackgasse, in die du beim ersten Mal instinktiv hinterher rennst. Und nimmer außerkommst, wenn die alte Drecksnutten kommt. Ja, lad ein wenig, du Spastenspiel. Kruzifix, sowas nervt mich. You thought I wouldn't know that I'm just a blind old witch and no one would believe me? I know what I'm doing. I'm here and I know what I'm doing. I've been around this house many, many times and I can see that and they don't even know. Mein Gott, die Steuerung is ein Müll, Alter. Wenn die da herum ist. Ich garantiere, dass die da jetzt herum ist irgendwo. Ja, ja, halt dei Maul. Ja, das war so klar. Diese scheiß oide, angeschissene Kottkache. Ja, da sauf! Have you seen? Tell me. Ach so, jetzt, ach so. Jetzt, weil mir en Schlüssel aus em Arschloch gezogen haben, kemmen se auf einmal backe und saufen. Killed those people? Who blew up the mine? What is my family's secret? Tell me! Blubby! Old Hyde. The detective was wrong. It was him who killed the devil himself. Wherever there's violence and tragedy, there's you. Wait! Stop! You hear me? Folge dem maskierten Mann. For God's sake! If it wasn't my father, then who? And why did he do it? Who is he? Why did he kidnap and murder? What does it have to do with me and my family? Er tut bodeln! Bodeln! Whoever hides behind that mask, this time I can't let him get away. Dein Verstand nimmt rapide ab. Ja, gemütelt ein wenig umeinander, währenddessen hier einer auf englische Brutalo-Regatta macht, Alter. Gas jetzt, du! Hab ich übersprungen. Meinst du, dass ich ihm jetzt beim Bootfahren zuschau, oder was? Und Herr Olimer, niemand zieht Religionen durch den Dreck. Mir ziehen mer, wenn dann, Kirche durch den Dreck. Das tun mer. Dei Religion interessiert mich net. Von wegen, von mir aus glaubst ans heilige Spaghetti-Monster. I don't give a fuck, Alter. Oh, fuck! Don't do this to me now! Stop! Ups, ich glaub, mir haben ersoffen. Finde einen Weg zur Oberfläche. Also muss ich jetzt da drin umeinander tauchen. Ja, ganz toll. Da freu ich mich aber. Du, da freu ich mich aber. Tu mich kurbeln. Tu ich da runner kurbeln? Warum tut er net kurbeln? Scheiße, ich das auf. Kann das auf. Ah. Ne? What? Spiel, was willst du von mir? Spiel, was willst du von mir? Da liegen lauter, das sind das Leichenteile wieder. Was genau? Ich weiß nicht, was ich tun soll. Ich sag dir, was ist? Ich weiß nicht, was ich tun soll. Hallo? Da heißt, ich kann irgendwo draufdrücken, ich kann aber nichts machen. Oben links, da blinkt ebbs, schreibst du? Jetzt machen wir erstmal Folgendes. Machen wir erstmal Folgendes. Kinder, 30 Sekunden bissel Pause für einen jeden. Merci fürs Zuschauen. Es sind über 1320 Leute da. So viel waren schon lange nicht mehr da. Am Montag waren auch ein Haufen da, aber nicht so viel. Wenn's euch gefällt, lasst ein Like da. Wenn's euch nicht gefällt, lasst ein Like da. Wenn's du nicht abonniert hast, lasst ein Abo da. Wenn's dir überhaupt nicht taugt, also so richtig anreidig, lasst ein Abo da. Und aktiviert's Glocken. Ist echt wichtig. Je mehr Glocken, desto anreidiger. In der Zwischenzeit ein herzliches Dankeschön an alle Donater. Ich merk das da schon im Augenwinkel, dass da immer wieder jemand mit Geld schmeißt. Herzlichen Dank, aber ich kann nicht aufpassen, weil mir das Spiel wirklich mein Hirn auseinanderfickt. Mit diesem Kapitel jetzt grad, in Kapitel 10, hat The Beast Inside ganz klar Visage abgelöst. Leck mich am Sack, Alter. Leck mich am Sack, Alter. Ich bin fertig mit der Welt. Ich mach drei Kreizzeichen. Ja? In einer Dreiviertelstund, wenn's 10 is und ich aufhören kann. Heit war's zwei. Ich sag's eich, wie's is. Heute war es zu viel. Leck mir am Arsch, is des gut gemacht. Kannst du mir erzählen, was du willst. Scheiß die Wand an. Ja? Oder mach's wie de Affen, scheiß der in d' Bratzen und wirf's an d' Wand. Is mir wurscht. Fix Mario wieder. Fix Mario wieder. Ah, leck. So e Händ für Tabletten war schon net schlecht. Anstrengende Scheiße. For fuck's sake! Weiter geht's. So, jetzt, wir müssen, außerdem hat mich der andere mit seiner, weißt, was mich richtig nervt? Weißt, was mich richtig hart nervt? Wenn ich über die Kirche schimpf und Leit moanen, dass ich eine verfickte scheiß Religion beleidigt hätte. Deine Religion interessiert mich nicht! Und deine Religion hat mit der Kirche nichts zu tun! Und wer das nicht checkt, Gott im Himmel, lösch die! Ich war net pinkeln, die schaut schon lang aus wie die Alte von dem. Mir geht's ähnlich, Alter. Ich war schon dreimal am Klo. Weiß bloß noch keiner. Aber mei Stuhl weiß. So. Ich hab aa nix zum Trinken da, das is heit aa e bissl anstrengend. Ich schrei umeinander wie e kleines Schuhldirndl. Geht net anders, geht net anders. Man muss einmal, lass alles raus. Lass alles raus, Brudi, lass alles raus. Du musst auch mal sagen, du musst auch mal raus können aus dir, du. Kapitel 11. Ich bin auf dem Grund eines verdammten Brunnens neben meiner Leiche aufgewacht. Ich habe dem Tod ins Auge gesehen. Darüber hinaus habe ich einige beunruhigende Beweise dafür gefunden, dass ich mit Nicholas Hyde verwandt bin. Ich fand sie im Auto eines Sheriffs. Sheriff! Den Emma gerufen hatte. Ich habe genug von all diesen Mysterien und verdammten Psychospielchen. Ich muss es endlich schaffen, Fakten von Fantasie zu trennen. Herr Olimar, ich hab aa gar net die gemoant, um ehrlich zu sein. Das is bloß, das hat mich jetzt bloß wieder da drauf getriggert. Weil da gibt's nämlich mehrer. Da kannst richtig krass zuschauen. Statistisch gesehen haben meine How-to-Videos eine, wie nennen mer's denn, Like-Dislike-Rate von 99,8 %. Bis auf zwei Videos. Und in dene zwei geht's um die Kirche. Oder um en Jesus-Sepp oder irgendwas. So! Nein, verdammt, tu mir das jetzt nicht an! Stopp! Ah, das is also passiert. Wieso is denn er überhaupt ins Auto eingestiegen? Finde einen Weg zur Oberfläche. So, okay. Also irgendwo. Okay. Ah, da blinkt was. Mein Gott, also die Steuerung, Kinder, da müssen wir noch was machen. Nice. Wo, ja, muss da jetzt zielen? Weiß ich net, is scheinbar net groß genug, du Trottel. Son of a bitch. I never thought he would do something like that. Und er is wieder so dumm und er geht wieder zum Haus zurück. She wants to get rid of me. Emma, she stayed at home and he's there with her. Natürlich gehen wir wieder zurück zum Haus. Wart mal, ja. Wo geht's denn zurück zum Haus? Oder wo sind wir überhaupt? Warum fährt denn ein Auto auf einmal? Da is ein Bagger. Oh, Bagger! Was is das für ein Marken? Wer kann's mir sagen? Ich weiß es nicht. Ah, da schaut's mir an, jetzt aufgehört. Nein, da nicht. Ja, da schon. Ja, haben wir schon gefunden. So, hör ich mich jetzt selber mal ein bissel besser, ja. Puh. This shit is fucking exhausting. Just a little more. I can do it. I have to. Bocka müde, bocka schlafig. Schlafi, schlafi! Müssen mer. Ich hab das Gefühl, dass mer mit dem Ende nah sin. Ich sag das, wie's is. Ja, leck mich. What's going on? Where's it coming from? Was kommt von wo? Da, weißt, da han aa schon Kinder gewesen. Da war doch am Anfang aa, also irgendwann mittendrin einmal das Kind mit der Spitzhacke im Maul. Was haben die Kinder da damit zum tun? Da hängen drei Kinder am Baum um. Was soll das? Warum steht denn da? Oh na, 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 na. Achso, nein, das ist der Zylindermann. Zylindermann, guter Mann. Hallo, Zylindermann, ja, ich hab schon gesehen, du hast da eingeteilt. Okay. Emma? Emma, are you here? Oh Gott, fuck. Fick mei Arschloch. Fick mei Arschloch. Fick's auseinander, bis der Kopf eipasst, einfach so. Ja, die Kellertür ist offen, lass mich raten. Hä? Ja, da ist auch Blut dran. Where did he drag her? Our basement? Ja. Why? Haben wir alles schon mal gehabt, gell? Haben wir alles schon mal gehabt, dass da einer daherfährt. Arschloch. Zuguckst. Oh Gott, Alter, ich hasse es so extrem. Ich hab keine Lust mehr. Ja, das ist pure Schikane. Das ist purer Hass. They went this way. He knows this house better than I do. Was es ist da? Es ist purer Hass. Von ganzem Herzen in seiner reinstmöglichen Form. Was haben wir jetzt da wieder? Weiß ich nicht, was mit dem Tongerät schwanger oder was ist denn wieder los? Meine Güte, Alter. Oh, jetzt aber ein Kurzkapitel. Kinder, das war ein sehr kurzes Kapitel. Kapitel 12. Ich kann mir einfach keinen Reim darauf machen. Wenn der maskierte Mann nicht mein Vater ist, sondern dessen Mörder, wer ist er dann? Wer hat all diesen Menschen so viel Leid zugefügt? Hatte mein Vater ein weiteres Kind, einen Bastard, den er vor der Welt versteckt hielt? Es ist an der Zeit, ihm endlich die Maske vom Gesicht zu reißen. Jetzt wird's dann spannend. Ich glaub, dass wir heit aa fertig werden. Also wenn die Kapitel jetzt, das war jetzt ein 5-Minuten-Kapitel, was war denn das? Sonst spielen wir. Was ist jetzt da? Okay, wir müssen eam noch hin. Who are you? You won't deceive me anymore. We end this today. Ah ja, we end this today, Mister. Folge dem maskierten Mann. Also ich bin jetzt ehrlich gesagt aa gespannt. Ich bin mir zwar nimmer ganz sicher, ob ich alle Namen noch so zusammenfügen kann, wenn jetzt dann die Story irgendwann aufgelöst wird, wer da was, wann und wie und überhaupt. Aber für was hab ich euch? Mann, ihr müsst aa mal aufpassen, ja, ihr müsst aa mal. Wait a minute! Fun, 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 fun! Lauf! Oh, leck Lüni, vom Mecki hätt ich jetzt aa Bock, Alter. Fett Bock. Sauna Big Rösti to your face, Alter. Hätt ich jetzt wirklich Bock, Alter. Warum liegt denn da ein rotes Schubkorn? Warum ist jetzt das Haus auf einmal wieder aufgebaut? In was für einer Zeit haben wir und überhaupt, Alter? Betritt das Wirtshaus. Endlich einmal eine gute Nachricht. Endlich einmal eine brauchbare Nachricht in dem Spiel. Hätt ich doch einfach emol mei Maul ghalten. How is that possible? What's happening to me? Laufe tiefer in die Höhlen hinein. Judge Norton. Why Richter Norton, warum sehe ich ihn schon wieder? Poor old scoundrel. I never wished you well, Norton. But this. It was him, Jacob. It was him. Who? In the mine. That was also him. I'll get you out of here, and you'll tell me everything. Hold on. Ja, wie kann denn der noch leben? Ich mein, schau dir nochmal an, was ist das denn? God damn it! He's back! Okay, aber warum tut uns der Typ mit dem Zylinder nix? Mir san mer der Typ mit dem Zylinder. I guarantee it. Wenn ich jetzt wieder in dieser Drecks... I told you time and time again, you snot, you can't come in here. This is a job for grown men. They go deep underground, drilling and sweating away in the dark to extract the ore from the earth. You only get in their way. Why does it all come back to me? I must get out of here. Muss ich jetzt wieder durch? Na. Muss irgendwie da aufhören, die Spitzhacke kriegen. Okay, laufen mer einfach mal irgendwo hin. Laufen mer einfach mal irgendwo hin, schauen mer, was passiert. What the fuck? Jetzt is alles auf dem Kopf. Jetzt is einfach alles auf dem Kopf. Damit sollte ich die Luke irgendwie aufhebeln können. Dann kann ich endlich diese verfluchten Orte endlich hinter mir lassen. Ja. Toll. Was für Luke? Was zur Hölle is das da? Was zum Fick, Mann? Geronimo! Hä? Was is jetzt? Ach so. Ja, und jetzt brauch ich's nimmer, oder was? Okay, weiter. Es nimmt kein Ende, oder? Es nimmt kein beschissenes Ende. What the fuck? Do you really want to sit in the dark? Do you like breaking rules? Forgive me, Father. It won't happen again. I Up. Das heißt, wir müssen in diesen Geheimraum, seh ich das richtig? Stop it, get some help. Es gibt keine Kerzen mehr. Nice. Was haben wir jetzt da wieder gefunden? Ein Zeitungsausschnitt. Im Keller des Hauses von Jacob Hyde wurde eine Folterkammer entdeckt, in der unter Umständen nicht nur Norton, sondern auch viele andere der vermissten Personen festgehalten wurden, in denen die letzten Jahren in der Umgebung von Blackstone verschwanden. In einer weiteren Kammer wurde der Sohn der Beschuldigten, Nicholas Hyde, gefunden. Aufgrund seiner psychischen Verfassung konnte er jedoch nicht vernommen werden. Hydes Sohn, der keinerlei Kontakt zur Außenwelt hatte und sehr wahrscheinlich traumatisiert ist, wurde unverzüglich in eine psychiatrische Klinik in Providence überführt. Der Sheriff äußerte seine Hoffnung, dass der junge Mann auch nach seiner Genesung in der Lage sein wird, ihm mitzuteilen, bla, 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 bla. Okay. Ja. Und? Naja, da steckt natürlich diese heilige Handgranate schon drin. Mei Steuerung. Echt jetzt. Ganz schlecht, ganz schlecht. I'll go crazy if you don't let me out. I'm sorry. Don't be sorry, Nicholas. He will be sorry. What? Who's there? We have to help each other. The whole world is against people like us. It's all my fault. No, it's not. It's their fault. And they will pay. Your old man and the others. No, no, no. We cannot think that way. We can do Schizo. Ever since he said you ruined his life, since he started to lock you up in here, I deserved it. He cheated on her. Did you know? And he didn't want her to have you, the most respected son of a bitch in Blackstone. Stop it! You're confusing me! It's time for revenge. First, I will fuck up the mine. What do you say? I know where the old man keeps the dynamite boxes. This way. This is my chance. Was? Alter, was? Was genau soll ich jetzt da, bitteschön? Es ist finster. Hallo! Was zur Hölle? You fucking brat! Father, I didn't do it! Stay away from my inn, Nicholas. Don't scare off the guests. Don't steal from the rooms. But I've never, I swear to God. How dare you take his name in vain? You have no God in your heart, you damned little shit. Said a hustler with a heart of shit. It's not just things disappearing in his inn, but the guests too. You were supposed to help me, not get me in trouble. People are trouble. You will see that when you finally open your eyes. Now it's time for me to open fire. Ah, ich brenn! Ah, ich brenn! Ja, ja, ja! Schneller! Back. You knew you wouldn't escape punishment. Ich sag doch, dass man mir der... Alter, der ist völlig am Ende, Alter. So, mir haben den Nicholas. Hyde murdered all those people. John was right. Don't come any closer. Oh Gott. Stay away. Okay, wir machen den Usain. Abflug. Ja, tu halt was, Alter. Was ist los mit dir? Das war so klar. Wenn ich jetzt aufbezirkt, dann steht er vor mir und haut mir meine Wichsgriffin ab. Na doch nicht. What? Wo soll ich? Ja, wo soll ich denn hin? Was soll ich mache? Na, fuck. Ja, geh halt weg dann. Kimm, geh weg. Geht schon noch. Geht schon noch was. Nein, was? Was soll ich machen? Was soll ich machen? Weiß ich, wo ich hin soll? Mei, oh mei, oh mei. Und ja, Padre, es war wirklich an der Zeit, einmal nicht alle 2 Minuten zum Spoilern. Dankeschön. Also, mir san der Nicholas in der Vergangenheit. Der Typ ist unser Vater. Der kann uns nicht besonders gut leiden. Bin mir nicht sicher, wo man. Ja, Alter, wo soll ich denn hin? Da ist kein. Was überseh ich denn? Sag mal, was ich überseh. Wo soll ich denn bitte hin? Alter, da geht's nirgends hin. Ja, lass mich drücken. Was? Tu ich was? Tu was? Schneller drücken! Klick, Bitch! Für das hab ich mein ganzes Leben lang trainiert, Alter! Vollsprint! Ja, tu was! Und jetzt? Nein! Ach, Kim. Ja, Kim! Ach, hol jetzt! Sag mal, wie groß ist denn das Wirtshaus? Ja, freilich geh ich in den Keller runter, weil da ist es am schönsten. Ja, mach die Tür zu, da kommt die nicht durch. Nein. Da war der Zylindermann, Alter. Wieder ein saukurzes Kapitel. Mir werden fertig heit, glaub ich. Mir werden fertig heit. Ich bin fertig. Wird aber Zeit. Wird Zeit, oder? Kapitel 13. Mein Vater, er hat versucht, mich zu ermorden, obwohl er bereits tot ist. Ich weiß, wie sich das anhört, doch ich habe nicht den Verstand verloren. Es hat sich wirklich so zugetragen. Der Gasthof, die Flammen, mein Vater. Ich habe mich wieder wie ein Kind gefühlt, dessen Seele wieder und wieder in tausend Stücke zerrissen wird, nur um sie dann danach zusammenzuflicken, eine endlose Quälerei. So fühlte ich mich nur, wenn er in meiner Nähe war. Ich bin mir also sicher, es war mein Vater. Ich befinde mich jetzt im Keller. Oh Gott, warum denn schon wieder im Keller, Alter? Ich konnte ihm entfliehen und halte mich nun hier versteckt, doch es gibt keinen Weg hinaus. Oder vielleicht doch? Durch die Wand dringen Geräusche an mein Ohr. This shit is purer Stress. Fuck you. Wer ist denn dann der weiße Typ eigentlich? Der weiße komische Geist, der mal ins Gesicht einfliegt. Wer ist denn dann das? What's going on? Where's that voice coming from? Na, nicht schon wieder. Ich kann nicht mehr. Gehe geradeaus. Wow. Super Hinweis. Tolle Aufgabe. Gott, was ist denn? Oh Gott. Happening right now? Adam! Adam! Emma? Emma, are you here? Emma, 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 Emma. I must have lost my mind. Das fällt da aber massiv früh auf, mein Freund. Ist er der Gute oder der Böse? Ich weiß nicht mehr. Stimmt, wer ist er? Der komische Spion-Sepp. Wer ist das? Was ist? Oh Gott, ich kenn mich überhaupt nicht aus. Was sind die ganzen kleinen Kinder, die da unten? Was ist das alles? Was ist das? Sprinten! it real? Or is it just my imagination? Dieser komische Scheiß, aber jetzt dreht sich wieder komplett am Radl, dass ich wieder gar nix kapier. Things that don't exist. Fangen mer jetzt bloß net mit Spiegel an, Alter. It's just like... Jetzt. There's no coming back. Hä? It's over. You can't get away. Hear me. You're not going to get away with it. I know what you did. I followed the trail of your crimes. I've been to all the places you've spilled blood. There's just one thing that remains a mystery. Why? That's beyond my grasp. So many people have died. Speak up. Tell me why! The question is, why did you do it? He hurt you, I know. And I opened your eyes, and then you saw your father's reflection in every human being. A world full of beasts in human disguise. Deswegen hat er uns aa geholfen. No one was innocent. Evil was eating at their consciences like a cancer. And who do you think you are to decide if they deserve to die? They certainly didn't deserve to live. They... Just think about it. Your father's partner, that old crook, desperate to get rid of us. The detective, a vulture feeding on the tragedy of commoners. Sophia, a miner's widow and a vicious bigot who wished everyone all the worst. And last but not least, the judge, a grafter and a regular scoundrel. I've seen worse. Right, your father, a true role model for that small community. I know they were not good people, but what you did to them. I protected us, don't you see? I saved your life. Or maybe you're just a bloodthirsty sadist who looks for guilt in others in order to blot out your own. You know where you would be if it wasn't for me? In that fucking darkness. The old man would be pissing on your grave, and all of fucking Blackstone would still be full of human vermin. Maybe. But that's not an excuse. I don't need one. The choice is simple. You let the vermin spread, and they will take over the world, or you wipe them out, protecting the righteous few. They will call you a lunatic. So what? There must be another way. Like what? You'll wash your hands of it all? You'll hide from humanity in a fucking cave? You'll fall back into madness like the last time? You'll tell the doctors you don't remember anything? Really? If you get rid of me, they'll squash you like a bug. You think you can just snap your fingers and I'll be gone? I'm the one to blame. I won't deny it. It's time to accept the truth about myself. Hab ich schon verstanden. Terrifying it might be. There's a line now between you and me. Aber wer ist er? You've become my prisoner, and you'd better start cooperating. What are you talking about? What are you trying to achieve? I'm the one asking questions here. Name. What kind of sick game is this? Answer, for fuck's sake! Emma. Emma Stevenson. Really? Nadia Kamaeva? the '60s, you underwent training in one of the KGB centers in Russia. Did you or did you not? What? What training? Where's my husband? Adam! We've recovered part of the report. Maybe all that she told me was a lie. The KGB called those women sparrows. They seduced Americans in order to relay information to Soviet intelligence. Sie ist Black Widow. Was I really so blinded by love? Where did you get this? Who sent you? She refused to talk, but she doesn't deny the allegations. What have you done to me? Adam! You! Why? What happened to you? 10 years together, and you've been pretending all this time. Adam, what happened to you? Why are you talking like that? Was? Nicholas was my great-great-grandfather. Would you believe it? His diary opened my eyes. You have to be very careful about who you trust. The world is full of beasts. Stop it! You're delusional! It's me. You hear me? I'm your wife. We're expecting a baby. Remember? And war. War creates front lines even in our homes, in our bedrooms. Anyone can be the bad guy. But sometimes... Please. Tja, schaut net gut aus für die! Sometimes it's the one we love that turns out to be the beast. No! Can I know where this life goes when Wow. I stumble with every step I take? Where do I go when I've lost hope? Can't save my soul. I've made my last mistake. Down in the darkness. Also so 100.000-prozentig kann ich net folgen. Down in the darkness, I've made my home in the darkness. Warum ich sie erschossen hab, erklär ich gleich. Who can save me? Bleak skies raining, something's waiting. The devil's at my door. Musi is geil. Down in the darkness, down in the darkness, down in the darkness. It's so cold. Down in the darkness, down in the darkness, down in the darkness. I've made my home in the darkness. Was, im nächsten Teil so is, also, ganz ehrlich, dät ich unterschreiben, wird sofort gespielt, wenn da ein zweiter Teil kommt. Ab jetzt wird das Video wieder geclaimed. Wahrscheinlich wie aus dem Leben gestriked, aber egal. Musi is wert. Ja, mir schauen uns das Alternativende an. Ja, so 100.000-prozentig blick i aa net durch. It's time to hunt. Merci, Leit. Wenn schun a Fragezeichen dort steht, is es noch net das Ende. Also do kimmt vielleicht noch a Teil. War net schlecht. Nice. Nice. Kannst du sagen, was du magst. Es is zwar am Schluss ziemlich brrrr und so weiter und so fort. Aber so, wenn ich mich jetzt tatsächlich rechtfertigen muss dafür, warum ich Seed erschossen hab, Folgendes. In der Gegenwart waren mir der, wie nennt man das? Urenkel. Ur-Ur-Urenkel von dem in der Vergangenheit. Der in der Vergangenheit is so hart durchs Leben gequält worden, dass er halt durchgedreht is, schizophren worden is, so hab's ich jetzt verstanden. Und er hat ihm die ganze Zeit eingeredet, dass er alles sabotiert und alle umbringt und was weiß ich und sowieso, weil sein Vater ein bissel blub und da Leit verschwinden lässt in dem Gasthof. Deswegen bringt er alle um, zündet alles an, macht alles kaputt. So, und warum aber in der Gegenwart der auch nicht ganz dicht ist, das weiß ich nicht. Sag ich dir ganz ehrlich, hab ich nicht verstanden. Aber ganz ehrlich, es war völlig unrealistisch gewesen. Also, abgesehen jetzt vom generellen Realismusgrad des Spiels, dass er sich jetzt selber umbringt. Wenn er so hart und fest davon überzeugt ist, dass sie irgendeine russische Geheimagentin ist oder sonst irgendwas, hätt er sich plötzlich auf einmal so nicht selber umgebracht, sondern er hätt sie erschossen. Hundertprozentig. Und ja, natürlich war Emma schwanger. Also hast du auf gut Deutsch zwei erschossen. Ja, das war Double Kill. Ja. Ja, wer weiß, ob sie wirklich schwanger war oder nicht. Ja, wer weiß denn schon? Weiß ja gar nicht, vielleicht war's wirklich ein Russendingsbums und er, ja. Schizophrenie kann genetisch vererbt sein. In echt jetzt? Also im Real Life auch? Hab ich zum Beispiel nicht gewusst. Jemand fragt zum Beispiel auch schon einmal, was ist Schizophrenie? Ich mein, ich bin kein Psychiater nicht, ich weiß es nicht, aber das ist, ich glaube, eine Persönlichkeitsstörung. Und dann meinst du, du bist mehrere Personen. Ja? Also du redst quasi mit dir und du meinst wirklich, du redst mit einer anderen Person. So wie man das gesehen hat, der kleine Bub, der Geisterbub, der wo da oben in dem Zimmer rundum gegangen ist, der die ganze Zeit die Stimme gewechselt hat. Und einmal bös und einmal der Nette war, ja. So, das ist Schizophrenie. Zum Beispiel. Kann ich zum Beispiel den Film Split empfehlen. Das ist die Ausgeburt der Schizophrenie. Ja. Spiel löst Visage ab. Sag ich dir, wie's is. Stressfaktor 1000, Alter. 1000. So, jetzt pass auf. Wir schauen uns jetzt die alternativen Enden an. The Beast Inside. An der Stelle, wenn's euch gefallen hat, tät ich mich narrisch über einen Daumen nach oben freuen. Dankeschön. Ich hoffe, es war einigermaßen unterhaltend. The Beast Inside, all four endings. Geben wir's uns. Die schauen wir uns jetzt an, eiskalt, weil's eh nicht hilft. Weil's wissen möcht einfach. Ich spiel das Spiel nicht nochmal durch. Hat sie total deppert oder was? So, YouTube-Video schauen. Nice. So, Gas. Das darf halt unser Ende sein. Aber schauen wir mal. You can't get away. Hear me. Is it jetzt pur Englisch ohne Untertitel? I'm sorry. I know what you did. I followed the trail of your crimes. I've been to all the places you've spilled blood. There's just one thing that remains a mystery. Why? That's beyond my grasp. So many people have died. Speak up. Tell me why! The question is, die Frage ist, why did you, warum hast das du do? Er hat der weh do, ich weiß schon. Und ich hab der die Augen geöffnet. Das ist quasi unser Ende. Ich lass jetzt a Stickerl viere laufen. Herr Killer! Bei Schizophrenie kannst du sagen, dass in einer zwei Personen leben. Genau. So, ich kann's da net gscheit erklären. Herr Hendricks, das ist momentan grad Heisenberg-Gschma. Ich lass jetzt da a bissel viere laufen, weil ich glaub, das ist unser Ending, das mir gesehen haben, das ist das erste. Genau. Und die linke Seite war die Entscheidung dazu, du bist der Teufel oder halt eben net. Okay, Ending 2. Das war unser Ending jetzt. Jetzt kommt a anders Ending. How are we doing today? Wie geht's dir heit? Why am I in a hospital? Warum bin ich in einem Krankenhaus? Jeden Tag die gleiche Frage. Das ist Grund genug, die dort zu behalten. My wife, Emma, she. Warte mal, ich fahr das a bissel weiter oben, dann kennt ihr die englischen Untertitel wenigstens. Stop it now. Schizophrenie ist keine Persönlichkeitsspaltung. Es ist eine Psychose, die sich durch Realitätsverlust, Wahnvorstellungen und Störung des Denkens, wird oft verwechselt, hat aber nichts miteinander zu tun. Ist schon wieder zu doktorhaft, Frau Doktorin. Du, den siehn ja die Neuronal-Dingsen umeinander, Neuronen. Danke dir. Ich fahr das jetzt a bissel so oben, so, damit ihr da wenigstens die englischen Untertitel lesen könnt. Aber wenn ich es jetzt auch noch mit übersetz, dann check ich erstens nix. Wahrscheinlich die Hälfte sowieso falsch und ja, ich weiß das eh. So, ich lass jetzt einfach. You, please focus. Emma and I, we're expecting a baby, and some people are trying to. So far, your theories have not been confirmed. Theories? What theories? Es ist wahrscheinlich das Ende, wenn di du in der Gegenwart dafür entscheidst, dass du di selber erschießt. Glaub ich. Concerning what happened in Blackstone, what happened to your wife, and what they have done. But I was there. They took photos of us, planted bugs. I've been asking you for months, but I'll ask you one more time. Who are they? Am I one of them? Months. Did they tell you to brainwash me? They, Soviets, Ruskies, commies, call them whatever you fucking want. There's a fucking war going on. Who in the service has talked to you? Maybe we could. Wait a minute. Who pays you, motherfucker? GRU? KGB? Maybe this will refresh your memory. I've talked to David. We've got Soviet agents in our ranks. Anyone could be a spy, even a close friend or a family member. So? Shh. Maybe all that you told me was a lie. KGB called those women sparrows. They seduced Americans in order to relay information to the Soviet intelligence. Ähnliches Ende. Was I really so blinded by love? She won't admit it, but she won't fool me anymore. I'll do what I have to do. You forged a recording. What have you done to my wife? Tell me, you phony. Who are you really? It's not you asking these questions, it's your illness. Your persecutory delusions make you question everything around you. Try to calm down and answer for yourself. Who are you? Adam or Nicholas, like you said the last time? Who am I talking to right now? Are you crazy? I know I had KGB on my heels. I've destroyed your relays. This isn't a fucking hospital. You want to get hold of the information I've got. That's all you care about. Nurse, the patient's condition's got worse again. Let's apply 400 volts. Aui, Strom to your face. Du musst halt das jetzt alles, was mir das ganze Spiel lang gesehen haben, das musst halt jetzt so nochmal durchgehen, als wär mir das alles selber gewesen. Wenn mir da irgendwelche Scanner in der Vergangenheit da gesehen haben, wo Leute da umeinander gestanden haben und haben gestalkt, war mir das selber. Egal, ob mir sie da schießen oder uns da schießen, mir sind einfach schizophren as fuck. Die Frage is aber, was is das für ein Ending, hä? Was is das für ein Ending, wenn ma mir uns selber erschießen, gibt's kein Ending, wo ma mir im Krankenhaus liegen. No. No, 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 no. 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 Oh, Hacke to your face. Da muss ich nochmal schnell unterbrechen. Ich muss mal kurz loswerden, dass diese amerikanische Vertonung unfassbar gut is. I can remember now. Do you? Ach, er kimmt da zu einem ganz anderen. Folgendes. Dann is das quasi das Ending, wenn ma mir in der Vergangenheit nicht den Teufel wählen. Kimmt das in der Gegenwart als Ending. Wo ich jetzt mich entscheiden muss, bin ich krank oder bin ich's net? Emma was innocent, and I thought she worked for the Soviets. I killed my wife. I killed her. Ah, finally we're making progress, Adam. Tell me everything once again, from the beginning. About your work and Adam? Adam is gone. Wieder ein nice Ending. Das moan ich, Herr Mach, der Herr Mach schreibt grad, Alter, wo der grad blärt hat, hab ich fast mitgeheult. Das, du weißt, dem Voice Actor, dem kauf ich ab, dass er schreit, weil sie da a Hacke im Schädel hat. Dem kauf ich das einfach ab. Das, wenn deutsch vertont war, war der Cringe-Level wahrscheinlich da, außerhalb der Kamera. This war is over, but there will be others. Hä? Hä? Wie soll denn das zustande kommen? Emma worked for the Soviets. Nächstes, keine Ahnung. Nächstes Ending. Now it's your turn. Adam! Und das is das bese Ende quasi, wenn du dich nicht dazu entscheidest, dass du krank bist, sondern. He's gone. Das muss ich mir nochmal kurz geben, weil das is was unwahrscheinlich Schwieriges, Alter. Wie der die Stimme auf einmal wechselt, das is ja dieselbe Person. Und wie sich das halt anhört. Ja, kauf ich dem Typen einfach ab. Is wirklich gut gemacht. Worked for the Soviets, and she had to pay for it. Now it's your turn. Adam! Adam is gone. Gänsehaut. Okay, noch mehr Ending, wo diese Mauer zugebaut wird. Zu dieser Folterkammer, wie wir ja gelernt haben. Offenbar. Okay, das ist wieder fast das Gleiche wie grad eben schon einmal. This war is over, but there will be others. Hab ich aus Versehen irgendwie zurücklaufen lassen, ohne dass ich's gespannt? Komischer Scheiß. Versteh ich net, aber egal. I'm the one to blame. Das hammer mir zum Beispiel aa ausgewählt. It's time to accept the truth about myself, however terrifying it might be. Stopp. Der Hetznecker schreibt, es gehört zu dem Ending dazu. Das ist quasi der Abspann. Das ist quasi net bloß der kleine Schnipsel, Mauer zu und dann sitzt er da und es ist gar, sondern nach dem The End kommt quasi das, was, gehört das noch dazu, was jetzt da kommt. Oder umdreht, das vorher dazu. There's a line now between you and me. You've become my prisoner, and you'd better start cooperating. Das is wieder a Schnipsel von unserm Ending. I'm the one asking questions here. Ich lass wieder viere laufen, weil das brauchen wir uns jetzt net nochmal anschauen. Where did you? Und jetzt kommt's dann drauf an, was wir auswählen, sie erschießen oder uns. 10 years together, and you've been pretending all this time. Adam, what happened to you? Why are you talking like that? Nicholas was my great-great-grandfather. Would you believe it? His diary opened my eyes. You have to be very careful about who you trust. The world is full of beasts. Stop it. Graue Haare machen attraktiv. Bitch! You hear me? I'm your wife. We're expecting a baby. Ja, bla bla, du, hol die Scheiße ausschneiden, mach. Sometime. Make a decision. Selbstmord, kill Emma. Selbstmord. Sometimes it turns out that by Das ist jetzt das Ending, das wir net gesehen haben. we awaken the beast inside. I'm sorry, honey. I'm so sorry. No! What are you doing? No! Okay, das ist fast. Time to hunt. Das ist offensichtlich fast genau das gleiche Ending, als wenn wir uns erschießen oder wir sie erschießen. Jürgen, du hast recht, jetzt muss sie verhungern. Also im Prinzip kommt's gar nicht aus, dass du sie umbringst. Sie nicht umbringst. Theoretisch war sie erschießen ja noch nett, weil lieber werd erschossen, anstatt dass ich verhungere. So, und jetzt darf halt unser Ending kommen. Sometimes it's the one we love that turns out to be the beast. Die Kirchenglocken bei The End gibt mir abnormale Gänsehaut. Da bist du nicht allein. It's time to hunt. Ja. Ja. Angeschaut haben wir uns das Video übrigens vom, wie heißt der? Sosuke Aizen. Herzlichen Dank, hat 181.000 Aufrufe, lasst dem ein Like da. Ja, damit ich, ihr weiß das eh, damit ich fein raus bin. Der Sound von der Pistole ist der von der Barrett aus Modern Warfare 2. Puh, da hat offensichtlich jemand Modern Warfare 2 noch härter gesuchtelt wie ich. Das ist lang her. Huh, Alter, ist das lang her. Huh. Huh. Da hast, da steht eine berechtigte Frage, Echaliterin. Aber wie ist ein Time to Hunt, wenn er Suicide geht? Stimmt. Die Frage ist halt, geht er wirklich Suicide? Wenn er sich eine Kugel in den Schädel schießt. Ist er wirklich tot? Wenn ich diese ganze paranormale Kacke da gesehen hab, das ganze Spiel lang. Oder ob einfach das bloß in meinem Kopf drin war. Fragen über Fragen, Alter. Also war auch eine berechtigte Frage. Der Law Bismarck schreibt, ja, weil beim Suicide, also beim Selbstmord, dann das Biest in ihm übernimmt. Das ist eine legitte Erklärung, wenn du mich fragst. So, was kommt jetzt eigentlich am Montag? Was spielen mer jetzt am Montag, Alter? Was spielen mer jetzt am Montag? Ich spiel gar. Na, Bleedschmerz gibt's net. Hammer eiskalt. Hammer eiskalt. So, du Gichtelfotzen Hunter, was? Bleed, dass obe noch koa Pulsuhr dra hast. Sollt mer eigentlich mal, ich muss mich mal schlau mache. Muss ich mich mal schlau mache. Es gibt so viel, ja, VR. VR is eigentlich geplant so, da ich da so ein bissel Gefahr lauf, dass mer da schlecht wird, vor allem bei den Spiele, die jetzt dann kemmen, nämlich bei The Walking Dead und bei Boneworks. Ja, das sind zwei so Spiele, die ich gern VR parallel am Mittwoch spielen tät, aber mer brauchen wieder ein Hauptspiel, das mer hauptsächlich am Montag spielen. Jetzt weiß ich auch net, ob mer für Montag, ob ich irgendwas find und dazwischen eihau, weiß ich noch net. Und am Mittwoch fangen mer dann an mit The Walking Dead und mit Brille. Herr Franz, Herr Brandwein, nein, kein VR, das tut mir wirklich leid, aber ich kauf mir nicht für 1000 Euro ein geschissene VR-Kit und dann spiel ich nicht. VR kimmt und auf alle Fälle, ich weiß, dass einigen beim Zuschauen auch so geht, dass denen schlecht wird. Es tut mir leid und es kann auch gut sein, dass mer noch einer Stund, vielleicht auch früher, was weiß ich, mit VR aufhören müssen, weil mer einfach so hart schlecht wird, dass ich einfach aufhören muss, weil ich mich einfach nicht dran gewöhnen kann. Ich hab mich ein bissel eingelesen, was man so dagegen tun kann. Hab gehört, dass Ingwer massiv dagegen helfen soll. Das heißt, ich stell mir da einen Ingwertee her, Ingwergurtel her und Ingwertropfen her und vielleicht hilft das was. Wer weiß das schon, ich hab's noch nicht ausprobiert. Und ich hab noch gelesen, dass ein Ventilator, der da ständig ein wenig ein Lüfterl herblost, helfen soll. Ah, nee, Resident Evil hab ich auch schon überlegt, hab ich auch schon überlegt. Aber das Einser Remake soll so schlecht sein, dass ich das nicht, also auf keinen Fall als Hauptunterhaltungsspiel am Montag außerhau. Auf gar keinen Fall nicht. DayZ wird auch auf überhaupt gar keinen Fall nicht gespielt. Also bevor wir DayZ spielen, spielen wir Escape from Tarkov. Das hat 100 Mal mehr Spannungslevel als DayZ. Simon, Alter, wie viel Bier trinkst du eigentlich nach dem Spielen? Gar keins. Star Wars schon wieder. Star Wars haben wir doch schon, haben wir lang genug gespielt. Cooking Simulator. Wir brauchen ein Story-Spiel, Story-driven, Teil für Teil, das uns vor allem durch den Februar bringt, wo nicht wirklich viele neue Spiele kommen. Um ganz ehrlich zu sein, zumindest keine, wo ich sag, da ist massiv Potenzial dahinter, das für einen Stream passen kann. Das dauert nur ein wenig. Irgendwie müssen wir Zeit noch zu Resident Evil 3 überbrücken. Und zu Half-Life Alyx. Ja. Alter, du spielst ohne Brillen, VR, EKG auf Red Bull Speed, auf nüchtern Magen besoffen. Was? Was? Ja. Aha. EFT hat mega die Story. Ja, weißt, da macht's die Story ja so, macht's ja die Story von selber in seine Spiele, genauso wie in DayZ zum Beispiel, ja. Spiel mal Anno Extended, muss ich mir anschauen, weiß nicht, was das ist. Hoffentlich spielen wir kein Landi, Alter. Irgendwann im Sommer vielleicht einmal. Auf Doom hab ich vielleicht einmal an einem Mittwoch oder zwei Bock, ja. Ich weiß schon, ich hab immer gesagt, Alter, brr, dumme Shooter, wo nur dumm eingeballert wird, wird's hier nicht geben, weil was soll ich da groß drauf reagieren und irgendwie einen unterhaltenden Abend gestalten? Da wir mittlerweile aber, glaub ich, wirklich einen Kern beieinander haben, der sich massivst für Gaming interessiert, nimmer wie ein Jahr zurück. Jetzt streamen wir fast genau auf den Tag übrigens seit einem Jahr. Yay, Geburtstag! Zumindest regelmäßig Gaming. Und jetzt halt, wie ich angefaucht, wenn's einen Bleedschmerz gibt und nicht mit dem Spiel weitergeht. So ändern sich die Dinge. Ja. Aber auf Doom hab ich irgendwie Bock. Keine Ahnung. Es muss einmal sein, 2 Stunden lang einfach nur dumm irgendwelchen Dämonenbastarden in die Fresse zu ballern. Okay. Ganz viel Pornhub. Weiß, ich trink keine halbe nach dem Stream, sondern, ja, egal. Cyberpunk wurde verschoben, richtig. Irgendjemand hat grad geschrieben, ich glaub, der Padre war's. Raiden, Zelda war's mal. Ja, aber sicher nicht Breath of the Wild zum Beispiel. Was war mal geil, so ein Nostalgie-Flashback zu Ocarina of Time zum Beispiel. Das war cool. Das tät ich feiern. Aber dann bin ich auch bloß wieder enttäuscht, weil das Spiel hab ich halt so unfassbar gut in Erinnerung. Und dann merk ich doch dann wieder, ja, fuck, es hat halt doch 20 Jahre am Buckel. Doom Shooter! Doom Shooter! So. Also versteht's mi net falsch, was ich grad gesagt hab. Da gibt's nix zum falsch verstehen. Ich glaub, ich bin der Einzige auf dem ganzen Planeten, der sagt, dass Breath of the Wild das schlechteste Rotz-Zelda war, das ich jemals spielen hab müssen. Is einfach so. Ich weiß schon, da bin ich einer gegen eine Million. Is mir scheißegal, das is das schlechteste Zelda, das ich jemals spielen hab müssen. Und ich habe alle gespielt. Und mit alle meine ich alle. Fucking alle. Ja, und wenn du mir jetzt nach der NES-Version fragst und nach der Game Boy Advance-Version, nach Minish Cap, nach Wind Waker, nach egal was, ja, ich hab alle gespielt. Alle. So. Und ich versteh dieses maßlos über alle Maßen überhypte Spiel net. Das versteh ich net. Versteh ich nicht. So. Bavarianer, Mario Kart Multiplayer. Ja, ich hab halt leider Gottes kein Nintendo-Endgerät mehr. Monkey Island, Alter. Das is aber auch was für Mittwoch. Das is aber auch was für Mittwoch. Ja, für so ein bissel, das kann man auch, ich weiß gar nicht, wie lang das wir da brauchen zum Durchspielen. Kann ich gar nicht sagen. Hauptsache Horror, dass di eischeißt. Ich bin sehr interessiert an Moons of Madness. Das werd ich mir mal übers Wochenende anschauen, was das kann. Moorhuhn. Weil wir grad bei dumme Shooter sind. Übrigens ist gestern was geleakt worden, weil ich da grad Resident Evil 7 sag. Gestern gibt's, das ist so eine Mutmaßung, ja. Es ist eine reine Spekulation. Reine Spekulation. Spekulatius. Resident Evil 8 kommt wieder in Ego-Perspektive, wieder mit Zombies, nimmer mit diesen schwarzen Barzviechern wie in Resident Evil 7, und mit Werwölfen. Hab ich mir gedacht, hey, Alter, Resident Evil 8, her damit, jederzeit, Alter. Jederzeit. Also auf gut Deutsch, die Woche hat zu wenig Mittwochs. Das stimmt. Das stimmt. Das stimmt. Resident Evil 3, also wär mir so, ist sowieso klar. Ja. Resident Evil 2 vor einem Jahr war unser Debüt mit der Streamerei. So am ersten Montag oder Mittwoch, egal was das dann für Tag ist, spielen wir Resident Evil 3. Das ist auch klar. Erst einmal Singleplayer und dazwischen vielleicht auch mal ein Multiplayer. Also wir spielen auf alle Fälle mal Community zockt Multiplayer, weil es sicher witzig ist. Das wird gut. Aber da ist ja noch ein bissel hin. Und bis dahin müssen wir irgendwie die Zeit überbrücken. Vielleicht, dass wir einfach jeden Tag was anderes spielen. Jeden Montag und Mittwoch einfach immer durcheinander irgendwas. Ich lass mir irgendwas einfallen. Ist das okay? Da kommen wir jetzt sowieso nicht mehr auf einen grünen Zweig. Raiden! Ich bin deiner Meinung, Zelda UD Randomizer wird geil. Was, was, was? Ja, ich weiß, was du meinst. Hab ich noch nie ausprobiert. Hab ich tatsächlich noch nie ausprobiert. Hab ich schon oft angeschaut, hab ich aber noch nie ausprobiert. Ich glaub, da hätt ich keine Chance nicht. Hätt ich keine Chance nicht. So, ich kenn die nicht alle auswendig. So ist's nicht. Ich hab sie alle gespielt, aber nicht 400 Mal, dass ich's blind auswendig kann. Also wenn wir jetzt zum Beispiel wirklich oldschoolig hergehen und dann tät ich sagen, ist zum Beispiel A Link to the Past, stopp, wie Depp bin ich, das ist Gameboy-Version, die ist grad remaked worden. Wie hat's geheißen am Super Nintendo? Bin ich jetzt völlig behindert. A Link to the Past. Nein, Link's Awakening, das hab ich doch grad gesagt. Was, war jetzt Link's Awakening Gameboy-Version oder war A Link to the Past für den Super Nintendo? Jetzt bin ich deppert. Jetzt bin ich deppert, Alter. Spiel halt ein Zelda von den 90er Jahren. Ja, warum auch nicht, Alter? Ich weiß nicht, eine Super Nintendo-Version von Zelda, ich glaub, war A Link to the Past. Das ist eines der besten Spiele ever, Alter. Ever. Und übrigens ist auch Ocarina of Time aus den 90er Jahren und es ist meines Erachtens das beste Spiel aller Zeiten. Machen wir am Wochenende Tarkov, hab ich jetzt 6 Stunden gespielt, Alter. Weiß ich noch nicht. Spiel ein VR-Horrorspiel bitte. Da gibt's halt noch nicht viel, das ist ja das Problem. Ich würde mir wünschen, dass wir damals Resident Evil 7 nicht gespielt hätten. Tät man sofort mit der VR spielen, sofort. Aber wir haben es halt schon gespielt. Das wird nimmer lustig. Hast du schon graue Haare oder schaut das nur so aus? Ich krieg schon graue Haare, ja. Mein Pap war in meinem Alter zum Beispiel schon fast komplett grau. Ganz ehrlich, mein ganzer Bekanntenkreis wird grau. Weiß auch nicht, ist halt so. Also ich mach grau attraktiv. Frauen, die noch da sind, bestätigt das. Sofort. Auch wenn's nicht stimmt. Danke. Bam, bam, bam. Leit, ihr schreibts mer so viel PlayStation und Xbox exklusiv. Gut, Xbox exklusiv gibt's nimmer, glaub ich. So viel PlayStation, was da, schauen Trailer vom neien, was, was, was. Also Trailer schauen tu ich jetzt halt nimmer, aber wenn ich das richtig gelesen hab, ich kann's nimmer lesen. Nehmts zum Donaten bitte den Beschreibungslink da unten her. Ihr werfts YouTube so viel Geld in den Rachen, das tut richtig weh. Ja, schau her, der Vaping Gifty schreibt, ich werd net grau, aber glatzert. Ja, die einen werden grau, die anderen kriegen Knie. Der Patrick schreibt, wolltest du nicht mal eine PS4 kaufen? Ja, bis ich gehört hab, dass die Fünfer kommt. Also was soll ich mir jetzt eine PlayStation 4 kaufen? Tu ich net. Julia schreibt, bestätigt. Sechsters. Sechsters. Geht doch. Ich leih mir gern mein N64 mit. Was, was, was? Ich leih dir gern. Den zu streamen wird halt schwierig. Ja, mit alten SCART-Anschluss und Analog-Dingsbums-Anschluss und so weiter. Drama Queen, schau da mal Dollhouse an. Graue Haare, picobello. Picobello, va bene, Vanille, Schoko, Erdbeer, graue Haare. Life is Strange hab ich privat schon durchgezockt, aber Life is Strange 2 war vielleicht einmal was. Das stimmt. Das ist sehr storylastig und das kann ziemlich gut sein. Das ist wirklich fast wie ein Spiel anschauen. Mein Resümee zu The Beast Inside. Hab ich eigentlich gehofft, dass ich das sehr deutlich gemacht hab. Das hat heut mit ab Kapitel 10 Visage abgelöst. Mit dem, ja, wahrscheinlich besten Horrorspiel, das ich jemals gespielt hab. Brauchen wir nicht diskutieren. Also so angefuckt und gestresst war ich schon lang nimmer. Seit Outlast nimmer. Und Outlast ist aber, wie alt ist Outlast? 5 Jahre? 8 Jahre? Ich weiß nimmer. Weiß ich nimmer. Weiß ich nimmer, weiß ich nimmer, weiß ich nimmer. Naja, schauen wir mal. Ganz ehrlich, Kinder, jetzt ist Schluss. Jetzt ist fucking 10:30, Alter. Kruzifix. Leit, merci fürs Zuschauen. Lasst einen Daumerling nach oben da. Jetzt sag ich schon zum fünften Mal. Jetzt will ich schon wie die anderen Hurenkinder. So, Freunde, es war mir eine Ehre, Sie belustigen zu dürfen. Ich hoffe, es hat euch ansatzweise so viel Spaß gemacht wie mir, auch wenn's nicht so ausschaut. Ich mein, ich mag ja das, ja, dieser Adrenalinschub. Köstlich. Heut war's hart an der Grenz, ganz hart an der Grenz, vor allem Kapitel 10, oder ich bin nimmer fertig. Vielen Dank fürs Zuschauen, vielen Dank für die ganzen Donations. Entschuldigung, dass ich während dem Spiel ist so viel gekommen, ich hab's im Augenwinkel schon gesehen, aber wenn ich jetzt mal da um, ich weiß das eh, es ist, dann kommt keinerlei Spielfluss auf und Arschlecken. Dennoch vielen, vielen herzlichen Dank für jede eine, einzelne, kleine, große, mittlere, riesen, gar keine Donation, scheißegal. Merci. Merci an die Mods. Merci fürs Zuschauen. Merci fürs, leckt's mir am Arsch, merci. Schönes Wochenende euch. Ich wünsche euch eine gute Nacht. Herr Geibiffee, grau durch Zocken. Das ist Birgerbier, liked und lebt. Vom Zocken werd ich nicht grau. Na. Es ist wie Schizophrenie, erblich bedingt. Mein Papa hat zum Beispiel auch keine Platten nicht gehabt, aber war, ich sag mal so, ab 38, 40 komplett grau. Bart und Haar. Wird mir auch blühen, vermutlich. So, jetzt schleicht euch! Fix Mari! Gute Nacht, schlaft gut, wir sehen uns am Montag um 20 Uhr. Da haben wir dann schon im Februar drin, oder? Haben wir wieder schon im Februar drin? Freilich haben wir da schon im Februar drin. Nice. Tut überhaupt nichts zur Sache, ist aber auch scheißegal. Moment. Dun, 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 dun. Habe die Ehre.